So, und damit herzlich willkommen zu einem neuen Teil von GTA 5 mit mir, im Green Jay. Und ich hoffe, später kommen dann noch ein paar Leute dazu. Jetzt im Moment habe ich eigentlich nur so den Plan, dass ich in die Arena, also für die Arena Geld mache. Und zwar indem ich da ein paar Missionen mache und so. Mein Headset ist eingeschaltet, hat so. Ich voll Idiot, das habe ich vergessen überprüfen vorher. Ja. Ja, was hat das Spiel verloren? Ja, was? Money. So, Leute, wir kurz an. MMI, we expect the unexpected. Ja, guten Tag, hier Pacotel Taco. Ich möchte gerne, ich habe meine IC zurück. Okay. Dankeschön. Danke und danke. Töten wir Polizei? Nein? Nein, die fahren weg. Okay. Hallo. Hallo, Mr. Polizei. Hallo. Hallo, ich habe hier Alien Dildo. Ich möchte zeigen Ihnen diese Alien Dildo. Hier, schießen gut. Oh. Okay. Jetzt, hä? Mich hat ein Spieler gekillt. Okay. Okay. Von wo? Wie? Ja, eben. Aber was ich ja wollte machen, ist... Warte, wir schauen erst mal da rein. Nix. Okay. Ja gut, dann schauen wir mal da rein. Machen wir mal nochmal zufälligen Job. Einfach mal irgendetwas. Das war gestern noch witzig gewesen, aber halt mit so einem scheiß Penner dort, wo wir dann auf Rennen gegangen sind. Scheiße, Mann. Der Wichser, ey. Oh, was ist das? Mission. Ach so. Okay. Ja, was habe ich denn jetzt für ein Auto am Anfang? Eine gute Frage. Nächste Frage. Warte, ich nehme das Mikrofon wieder ein bisschen runter, so. Okay. Ja, was? Ich habe mein Arena-Fahrzeug. Ja, was? Okay, dann nicht. Will der andere nicht mitkommen. Der dreht lieber Kreisli dort. Fuck. Ah, Scheiße, ey. Habe ich probiert, das Auto wegzurammen, hat nicht wollen klappen. So. Ah, fuck, Alter. Gut, dann machen wir es so. Okay, ich muss weiter dafür laufen. Und wir haben einen Zuschauer. Herzlich willkommen. So, gut. Alien Dildo räumt auf. Das ist immer schön. Und das freut uns einen Tag auch hier. Und das macht Spaß. So, fahren wir mal dort vor, ja. Boing. Wieso auch immer ich den Karren da bekommen habe, freut mich. Freut mich. Aber dann würde ich sagen, holen wir uns doch gescheiter einen anderen Karren, wenn ich die Arena-Karren da auch in den Missionen nutzen kann. Oh, dort oben geht's voll ab, ja? Dann gehen wir Offroad. Oh, wer schießt da? Spielen mit dieser. So. Gut, der ist auch erledigt. Und wo ist noch einer? Dort hinten. Oh, hast du Glück gehabt, Junge. Oh. So. Gut, gehen wir weiter. Aha, dort hinten hat's noch einen Gegner. Aber gut, der andere hat auch ein Auto. Ah, kommst du zu mir. So. Jetzt schauen, dass wir da nicht komplett Scheiße bauen beim Fahren. Ah, das ist schön, mit einem Auto mit einer Schaufel, da können wir die einfach wegrammen, wenn sie zu uns kommen. Und das Gute ist, ich habe auf Beifahrer gestellt, also kommt er das Auto nicht über, wenn ich verrecke. So. Scheiß drauf, wir fahren einfach weiter. Wie der Sägel dort raushebt, man, saugeil. Hui! So. Hat doch funktioniert. Hoppla, jetzt habe ich fast müssen nüssen. Ich wollte sagen, hat doch funktioniert. So. Ja, sorry da, Dude, der bei mir reinhockt wegen meiner Fahrkünste. Ich bin noch nicht oft mit dem Auto gefahren. Und das ist auch nicht das, was ich würde bevorzugen für so etwas. Da würde ich dann doch eher so meinen Shredder oder so bevorzugen. Der andere hat einen Sportwagen, ja. Hallo. Hallo. Warum es nicht öffnet? Hallo? Hallo? Ja, ich kann nicht mit dem Auto fahren. Hä? Da geht's auf. Hallo, wer schiesst da? So. Au. Außer Gefecht. Toll. Was? Oh nein. I'm so sorry. Oh nein. Fuck. Aber egal, sie können weitermachen ohne mich. Das ist gut. Das ist sehr gut. Oh fuck, aber es ist nur noch einer da. Das ist schlecht. Aber das habe ich auch schon geschafft, die Map da. Aber nicht mit so wenig Leben halt. Ah fuck, und er kann mein Auto nicht benutzen. Scheiße. Aber ja, voll, gute Idee, dich dahinter verstecken. Es fliegt nicht so schnell in die Luft. Schaltet mal auf ihn so. Ach du Scheiße, ist das ein hässlicher Bastard. Oh. Kann er es schaffen? Das Gute ist, er ist wieder auf Full Life. Oh. Dort hinten hat's auch noch einen. Aber da steht ein Helikopter, den kann er nachher sicher nehmen. Sicher! Das ist gut. Gib ihn. Oh, er ist guter Junge. Oh. We need assistance. We have a man down. We have a man down. Okay. Surrender! Tja, Zeit für ein Red Bull, Mann, dass ich ein bisschen wach werde, Alter. Reloading! Check a wall! Let's go, motherfucker! Ah, scheiße, dass ich gestorben bin. Aber ich hätte auch besser aufgepasst, wenn ich gesehen hätte, dass ich kein Leben mehr habe. Muss auch auf das achten, Mann. Scheiße, ey. Drop that weapon! Ist keine andere Waffe. Surrender! Was machst du? Come on! Fuck you! Cover my Cover me while I reload! Jo. Der Karren, der nicht hätte sollen, steht einfach noch da. Ah, schön, schön. Get some! Stupid fuckhead! You did! Asshole! Oh, gib ihm. We need assistance! We have a man down! Come on, bitch! Schön machst du das. Katzen-T-Shirt, Mann. Das sind die Lichter am Boden. Ich hab schon gedacht, hä, was leuchtet dort hinten bei dieser Leiche, Mann? Alien? Alien sind GTA? Hm? Oh, der andere ist auch eingetroffen, ha? Steig doch ein, Mann. Alter, was ist los mit dem Siech, ey? Ja, ey, flieg schon hin. Er ist guter Junge. Er ist guter Junge. Dum, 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 dum. Ah, Mann, ja. Oh. Fliegen gut, dieser Junge. Bestanden. Schön. Ja, 26.000, auch schön. Sehr gut, sehr gut, sehr gut. Obwohl, eigentlich sollte ich eben das Auto wechseln. Scheißegal, vielleicht können wir ja bei jemand anderem einsteigen. Vielleicht bei dem Lumkin oder wie der auch immer heißt. So, dann machen wir jetzt alles Müll. Alles Müll. Ja, ist doch so. Alles Müll, Alter. Alles Müll. Müll, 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 Müll. Ja, und dann muss ich da noch YouTube auftun, dass ich eventuelle Kommentare kann lesen, wenn es dann kommt. Schade, dass ich das Auto da nicht kann umstellen, Mann. Das ist ein bisschen behindert. Ein bisschen. So. Schnauze halten. Ach so, Explosive Joel. Oder Explosive Joel. Kannst du mir und einem Freund bei Missionen helfen? Ja, klar, kein Ding. Warum nicht? Schickst mir eine Anfrage. Au. Dein Ernst? Au. Okay. Nett. Okay, ich fühle mich ausgeschlossen. Das hat weh da. Hä, wo ist denn. Hä, warum ist mein Auto dort unten parkiert? Mann. Das hat jetzt aber meine Gefühle verletzt. Der hat mich voll gedisst. Taco ist traurig. So, wo müssen wir eigentlich hin? Eine steht. Sieht aus, als müsste ich dem nicht anfahren, ja. Der fährt wahrscheinlich so Richtung Flughafen. Schon am weitesten weg, gehen wir mal dort hin. Shish Kebab. Hoppla. Aber weißt du was, wir nehmen den Töff, komm. Scheiß drauf. So. Ist jetzt nicht gerade das schnellste Modell, aber hey, das langt, so kommen wir voran. Aber ich muss schon richtig fahren. Au, mir ist gerade etwas aufgefallen, warte mal. Es fahren jetzt schon alle dort hinten. Ach so. Ja, okay. Au. Nehmen wir das da. Oh my God. Typical. Brumm, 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 brumm. Fahren in der Raum. Boom. Ja, ich weiß halt nicht, es lohnt sich fast nicht noch dahinter fahren, Mann. Dankeschön. So. Highspeed mit der Vespa, Alter. Highspeed, Mann. Wo muss ich denn hin? Aha. So. Alter, jetzt, ich geb Vollgas mit der Vespa, Mann. Taco unterwegs, Alter. Unaufhaltbar, Mann. Vespa Pro. Ah, der andere ist schon dort. Ich möchte mir jetzt dort hin. Da über die Brücke wahrscheinlich, ha? Ja, was, der andere hat einen Jet? Okay, ja gut, dann muss ich auch nicht mehr viel machen, ha? Schön, haben wir auch bestanden. Ja, easy. Ist jetzt nicht viel Geld, aber wir haben auch nichts gemacht, also nehmen wir doch. Aber ist gemein gsi, habe ich einfach so eine voll Tür in die Fresse bekommen, ey. Voll fies, Alter. Vom Damib. Gemeines Siech, du, ey. Gemeines Siech, Alter. Was ein gemeines Siech, Leute, ey. Scheiße. Weißt du was? Ich schreib doch da grad noch rein. In die Beschreibung. Machen wir bearbeiten. So. Tun wir da mal PSN-Namen rein. Moment, sorry. Hallo? Hallo? Wow. Darf ich mitkommen? Darf ich mitkommen? Voll lieb, Dankeschön. So. Jetzt habe ich das Video aktualisiert. Und jetzt sollte da in der Beschreibung eigentlich drin. Nein? Ha, come on, ey. Steht da jetzt etwas drin? Ja, Mann, jetzt steht drin. Jetzt steht nämlich drin: PSN-Name Green J 420 natürlich. Ihr wisst, klar, immer doch. Was PSN-Name Green J 420, kann jeder mitzocken, der Bock hat. So, ich hoffe, es schauen dann ein paar Leute in die Beschreibung rein. Bam! Jung! Schön, schön. Alter, Härte Drive-By mit dem Panzerauto da, Mann. So eins muss ich mir schon auch noch kaufen. Mann. Hä? Get that son of a bitch! Time to. Jesus! So. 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 Nein! Ja, das glaube ich doch nicht, ey. So. Hm. Nein, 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 du musst der Ding, der. Ah, ja voll, so geht's auch. Arsch. You dirtbag! What a pansy! Ah. So ein Motherfucker, weißt du, dann haut er einfach ab, Alter. So ein Pisser. Get your head down! Keep your eyes peeled! Ja. Nee. Boing. You dirtbag! Taco, Werk getan. So. Sollte der letzte eigentlich auch noch erledigt sein, Mann. Fliegt der andere eigentlich an, ey? Aha. Der landet jetzt dann. Gut. Mache kaputt deine Spielzeuge. Hat er ja auch einen Alien-Dildo? Wenn ich das richtig sehe. Schön, schön, schön bestanden. Nein, ich gehe jetzt nicht in eine Party rein. Nein, nein, wir machen das da schön gemütlich. Abwarten, gediegen. Mal schauen, ob sonst jemand online ist noch. Joi, aktualisieren. Da ist noch jemand in freiem Modus, okay. Ja, du, auf so etwas habe ich keinen Bock. Aber weißt du, warum hat es jetzt auf das gewechselt? Wir sind ja am Missionen machen gewesen. Warum zeigt es denn nicht als nächste Auswahl wieder Missionen an? Weißt du was, ich bin dann auch noch den Titel um. So. Bearbeiten. Wir machen Missionsstream. So. Gut. Tipptopp. Hat's aktualisiert. Der Stream heißt jetzt GTA 5 Online Missionen. Super. Genau, dann kurz Bargeld einzahlen. Haben wir wieder 50.000, toll. Haben wir wieder 50.000 gemacht. So. Gut, bald auf 300.000. Und dann, genau. Wir fahren jetzt zuerst in die Arena. Holen uns Unser Auto, wo wir wollen. Ich bin mir jetzt nicht ganz sicher, welches, aber darum einfach das, wo wir dann wollen. Ja, schau dann noch. Ah, come on. Ich bin in den Stachel hineingelaufen. Ah, ich Idiot. Ah, auf das habe ich keinen Bock. So. Ah, Schifteli. So. Wey, Edin, hi. Was ist jetzt um? Ich habe gesehen, wir sind auf zwei Zuschauer. Ich nehme an, der zweite, was mir jetzt anzeigt, ist der Edin, ha? So, dann gehen wir da rauf. Da durch, genau. So. Dann holen wir uns jetzt da das andere Fahrzeug. Jetzt da lesen wir mal aus. Was wollen wir denn überhaupt? Ich würde sagen, der ist easy schnell. Heide, den nehmen wir. So. Und dann, ja, würde ich sagen, machen wir online Jobs, schneller Job, Mission. Jo. Sehr gut, very gut, diese gut. Aha, Stoff und Frieden. Why not? Machen wir doch. Easy, machen wir das zweite. Bringen wir schon an. Darf ich bitte? Ah, ne, falscher Controller. Wo müssen wir hin? Da. Ja. Oh, muss ich ein bisschen konzentriert fahren. So. So, da durch. Und. Wey, Zaubermann! Brudi, was geht? Bäh. Scheiße. So. Okay, ist ja gut, ist ja gut. Nicht immer so hupen, Mann. Ja, die Autos, die schleudern recht um, wenn man da in der Arena fahren kann. Dann halt rückwärts. So. Ah, jetzt können wir da ein bisschen speeden. Ah, gemütlich, gemütlich. Ja, was jetzt? Wohin? Ah, dort rauf. Ja, Alter, sorry für die Schleuderung und so, aber jetzt ist Offroad-Time. Es macht wirklich Spaß mit dem Autofahren, Mann. This is our territory. So. Machst du den dort? Ich gehe da rauf. Wo ist der Mann? Ich sehe ihn nicht. Inventar, Snacks. So. Panzerung. Sind wir so ein Jahr. Gut, und dann habe ich noch einen Kommentar bekommen, oder was? Was hat's mir jetzt gerade angezeigt? Oh, hey! Alles klar, Sherry. Ach so, das ist andere Seite. Gut, dann komme ich vor. Ah, der steht oder wie? Oh, wieder dumme Menschen getroffen. Cool. Keine Überlebenden. Nicht bei Taco. No. Nicht, wenn Taco hat ausgepackt den riesen Alien-Dildo. Und dann wird gelaserspritzt. Disco, Pogo, Dingelingeling. So, ich hol mal mein Auto. Machen wir einen gemütlichen Spaziergang, kann der andere das Koks holen. Ich glaub, der ist nicht sehr beeindruckt gsi von meinen Fahrkünsten. Ein Zug! Zum Geralt im Apartment. Hoppla. Hui. So. Holen wir ihn noch auf. Oh, er wird verfolgt, da. So. Hoppla. So. Ups. Ah. Soll der andere das Koks abliefern, Mann. So, was heißt da "We lost one"? Ah, hat genau noch geladen. Hui! So. Erledigt, Mann. Hallo, bist du Gerald? Hi. Ist ein Man in Black? Oder macht er eins auf Hitman? War gut. Hat er auch gefunden. Gut. Der hat ich schon gemacht. Ja. Ich glaube, der ist der Witwenmacher da, mein Laserpimmel. Obwohl. Eigentlich besser. So. Oh, ups. So. Keep on running, Mr. Money Man. So, viel Spaß. Fällst dir auf, wenn jemand anderes mit dem Auto fährt, Mann. Aber sieht aus, als hätte er Spaß. Ups. Schnell, oder? Au. Ach du Scheiße. Ach du Scheiße. Hab ich jetzt dem wollen so coole Faust geben, aber das sind ein bisschen viel gewesen. Tja. Okay. Ah. Au, von wo schiesst der? Ah. Alter, weißt du, jetzt kommen dann noch Bullen da, Mann. Alter. Keine Chance. Ich will mein Auto wieder, Mann. Oh, guapo. Ja. Müsste so funktionieren. Aha, ne. Ich Idiot. So. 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 Gut. Tipptopp. Ja, hallo. Geht ja. Wo ist der nächste? Da oben. Oh, Alter. Ja. Ja, alle schaffe ich nicht mehr, aber einen hole ich uns noch. So, das dürfte sein, ja. Ah, jetzt sollte das doch explodieren, oder? Ja. Pff. Jetzt hätte ich noch eine Minute Zeit für die beiden. Pff, nie. Ich bin wahrscheinlich in einer Minute noch nicht mal dort. Habt ihr gesehen, wie da der Lastwagen gerade rumgespackt ist, Mann? Scheiße. Ah, eben, ich schaff's nicht mal rechtzeitig dorthin, Mann. Ja, nu. Ich habe probiert, meine Beste geben, aber hat er nicht gereicht. No, war scheiße. Ach, Senor. Ach so, der andere ist auch rausgegangen. Okay. Ja, easy, machen wir, oder? So. Dann fahren wir da vorne rechts. Ja. Und da müsste das sein. So. Und der andere fährt schön da durch, wo er sollte. Tipptopp. Gut. Ah, schön. Bestanden. Ja, schauen wir mal, was als Nächstes kommt. Ja, haben wir alle gemacht. Okay. Ah, das ist Überlebenskampf. Okay. Ja, probieren wir mal. Also ich brauche irgendwo einen sicheren Punkt. So. Jetzt muss ich eigentlich nur warten, bis die alle da raufkommen, oder? Sobald sie da sind, tschaboom. Da kommt aber ja keiner, okay. Come on, bitch! Kommen die überhaupt? Stupid fuckhead! Nein? Hi. Asshole! Ah, Nummer 1. Come get some! Fuckhead! Take cover! Asshole! Hallo? Come on! Take cover now! Stupid fuckhead! Okay, machen wir es anders. Stupid fuckhead! Oh. Asshole! Ah. Stupid fuckhead! You're wide open! Asshole! We need assistance! We have a man down! So. Ah, Ficker. So. Gut. Die wäre gemacht. Bestes Versteck, Junge. Aua. Von wo schiessen die? You scumbag! Look out! Take cover! Asshole! Find cover! You did! You motherfucking So. Da waren's nur noch drei. Oh, einer hockt gerade dort unten. Okay. Noch eine. Ah. So. Alles überlebt. Jetzt kommt Welle 2. So. Okay. Ah, die sehen mich so, bevor ich sie sehe. Das ist nicht gut. Köpfli 1, Köpfli 2 und Köpfli 3. Tipptopp. Ich Scumbag. Ah, hallo. Oh, du Ficker. Ah, du Ficker, Mann. Au. Wo ist der andere an? Aua. Ist der hin? You scumbag! Scumbag. You motherfucker! You scumbag! Mendoza hit! Ficken, das war das Gleiche gsi. So, das ist das Köpfli gsi. Und Köpfli. Stupid fuckhead! You scumbag! Du Scumbag. Asshole! Arschloch. Ah, schau, wie viele dumme Leute, Mann. Shit. Let's go, motherfucker! Oh nein, oh nein, oh nein, oh nein. Wow. Stupid fuckhead! Let's move back! You motherfucking So. Get some, motherfucker! Äh. Fucking hell! Ah! Asshole! Find some cover! You scumbag! Come get some! So. Easy. Come on, bitch! Nein! Ja, Asshole! Ich habe auf Viereckli gedrückt, weil ich wollte nachladen. Ach du meine Fresse. Ah, wie behindert, Mann. Ah. Ja gut, dann schauen wir mal, was wir jetzt machen. Vielleicht ein bisschen die Arena. Oder nochmal Mission. Ja, schauen wir. Vielleicht hat es ja noch Missionen, die ich noch nicht gemacht habe. Denke ich schon. Ach, come on, lad. Schön. Machen wir nochmal. Wo ich habe getan Kinderfeuerzeug. Hallo, Halli, hallo, meine Feuerzeug, wo bist du? Hallo. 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 Nicht mehr. Hallo. Wo ist dieser Hallo, habe ich gespielt? No. Nein, habe nicht gespielt. Dann nehmen diese funktionieren. Ja. No way! Au, du Penner, Alter. Oh, wow. Und ich sterbe an meinem Auto. Really? You need something, huh? One of your rides? Let me know. Ach so. Okay, I got stuff to do. Aber in den Missionen kann man also auch am Mechaniker anrufen. Easy. Wo bin ich jetzt? Alter, wie mich die Leute anschauen, als ob sie noch nie einen grinsenden Taco mit einem Alien-Dildo gesehen hätten. Ich hab gewusst, ich höre das Auto. Anyone see this? What the fuck? Holy shit! So, ich weiß gerade nicht. Lohnt sich das überhaupt noch, dort runterfahren? Ich meine, die sind schon dort. Was macht denn der? Nur am Scheiße bauen, der Junge, oder was? Digga, was macht der, Mann? Ja, kill ihn. I hope it's gonna be a stress-free day. Boah, was kann ich jetzt dafür? Ich habe gar nichts gemacht, Mann. You little piece of shit! Oh, why? Ja, aber ich habe kein Ding mehr. LSPD, come to a stop immediately. Keine Rakete für den Raketenwerfer. You asshole! Get out of the way! Don't make me arrest you! Watch it! So. Digga. Hast du nur weil der andere hat müssen vorstürmen, Mann. Ja, eben siehst, keine Lenkrakete mehr. So behindert, Mann. Alter, weißt du, so ein Spast, ey. Dann speedet er voll weg, schaut noch, dass er mich ja kann umhauen, so dass ich auch ja nicht kann mitkommen, schafft's aber alleine nicht, Mann. Dämlicher Hurensohn, ey. Ah, was nur ein Wichser, Mann. Die da alle easy niedrige Level, Mann. So. Trottel, ey. So. Da jetzt noch nicht so sehr speeden. Ist ein bisschen sehr kurvenreich. Merryweather Hauptquartier. Merryweather, oder? So. Ja, jetzt sind wir wieder richtig. Gut. Gut. Bam. Wir fliegen. Bam. Fliegen. Come on. Oh. So. Hoppla. Come on, we got this! We're receiving fire! I'm gonna shoot down your neck! Toll. Oh, ihr Idioten, ey. Bist du eigentlich völlig behindert oder so, Mann? Alter. Bist du futzdumm oder so, Mann? Du hast die anderen beiden gekillt, nur. Oh. Keep him busy! So, okay, dann brauche ich jetzt da mal Snack. Ups. So, Snacks. It's over! Was, noch nicht tot, Alter? Reloading! Hallo? Ich sollte doch eigentlich können. Da. Get a job! Ah. Ah, dort oben hockt noch einer. Wir essen noch mal kurz Snacks. Der räumt schnell die da hinten weg. Grab that guy! You messed with the wrong Die! So. Get a job! Get that shithead down! Oh. So. Wie jetzt? Ja und? Hä? Ich habe ja noch geklappt. Wo ist das Problem? Alter. Du behinderte Spast, ey. Will er noch anderen auf die Eier gehen? Aber was ist das für ein Möngi? Nimmt sich mein Auto und bringt die anderen beiden um. Alter, was für ein Vollidiot, Mann. Das habe ich nicht wollen. Ich wollte schauen. Aha. Aha. Gut, dann schicken wir doch da dem Kollegen direkt mal eine Einladung. Ja, zwar nein. Muss nicht sein. Muss nicht sein. So. Und dann machen wir wieder Mission. So. Nimmt mich schon Wunder, wo da all meine Kollegen stecken, Mann. Ja, wir könnten natürlich jetzt auch da ein bisschen aus Langweil so mal. Wag's nicht, Junge, wag's nicht, mein Auto anzulangen, Alter. So. Steige in Rons Flugzeug. Und dann zerstöre die Laser. Ja, das ist die bessere Entscheidung. Ah toll, mein Telefon läutet. Ein Moment. Boah, meine Fresse, ey. Scheiße, ich bin tot. Aber ich kann mich nicht können heilen, Mann. Ja, ist gut. Ich weiß. Meine Fresse, Alter. Easy, wir gewinnen noch. Die Missionen sind meistens noch ziemlich einfach, ja. Scheiße ist einfach eben jetzt, ich habe nichts können machen, ich habe mich nicht können heilen oder so. Und einfach müssen zuschauen, wie die mich abballern. Ah, so einen fliegenden Töff muss ich mir schon auch noch holen, Mann. Und dann bin ich Taco Potter. Taco Potter in der Luft. Scheiß auf Harry Potter. Taco Potter ist der Wahre. Und dann kommt Bombada Maxima überall, Mann. Kabum, bum, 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 bum. Ah, mein Auto ist despawned. Und wir sind auf drei Zuschauer. Herzlich willkommen! Was geht? Oh, Dragus, du hast mir noch einen Kommentar geschrieben. Jo, Alter, was geht? Ja, nicht viel, Brudi. Bei dir, Mann? Hat mir das erst jetzt angezeigt, sorry. Tipptopp gsi. 12.000, ist okay, ist okay. Ja, ich bin dabei. Wir machen einfach mit denen mit. Ah, also, ja, das heisst, ich brauche jetzt wieder 4 Millionen, dass ich mir den Töff endlich mal kann kaufen. Plus brauche ich noch ein paar Millionen, dass ich mir einen Truck kann kaufen für die Arena. Und nochmal etwa eine Million, dass ich den Mini kann fertig bauen. Ja. Es geht los, es geht los, es geht los. Aha. Ach so, das ist direkt da. Okay. Me no want a monkey to stop my show. Me no want a monkey to bring me down. Warte, ich muss nichts machen, die erledigen alles für mich. Au. Ich hab genau gewusst, ich fahr dort hin, auch wenn ich ausweiche. So behindert, ey. Teilweise hast du einfach die Möglichkeit nicht zum richtig wegsteuern, Mann. Du musst einfach zuschauen, wie du reinknallst, Alter. Wow! Zum Raton Canyon. Was ist denn das? Ja, was, der andere ist schon dort. Aha, ist das da in der Nähe? Ah, das ist wahrscheinlich das dort hinten mit dem Biker, ja. Und jetzt haben wir ja aber Glück gehabt, dass wir da nicht in den Fluss hineingefallen sind. Da habe ich voll verchillt, auch wenn er da auf der Map eingezeichnet ist. Alter, wo ist denn das, ey? Alter, ist das Auto richtig müde, um über den Berg zu kommen, Mann. Oh! Hallo! Das sind die Gegners! Das sind die Gegners! Sehr schön. Und dann müssen wir wieder zurückfahren. Ups. Oh. Verdammt. Scheiße. Aua. Okay. Mal schauen, was kommt, wenn man da anläutet. Hello, you're through to Pegasus Lifestyle Management. How can I help? Thank you, sir. Your spectacular aircraft is now ready for you at our nearest airfield. Und das wäre wo? Ja, was da hinten? Pff. Oh Mann. Hallo. Oh, Rastafarian. Geile Siech, Dankeschön. Schönes Auto, Mann. Hat er schön in Jamaika-Farbe gemacht. Geile Siech. Tja. And to think I dreamed of being a ballroom dancer as a young boy. So. Da brauchen wir ja noch ein bisschen. I think that you made the Oh. Okay. Und der Rastafarian. Rastafari. Geile Sieche. Rastafarian, der andere hat im Clan Tech Weed drin, ich han 420 drin. Nur der Raul Gay, der hat nichts Spezielles. Oh, Weed for life. Le shit Maroli. Maroile. Sorry. Aber le shit ist doch, das ist doch immer gut. Ey. Le shit. Ich glaube, so nenne ich unseren französischen Kollegen Stefan ab jetzt. Das wird ihm sicher gefallen. Le shit. Bin dabei. Okay. Ich will da nicht in den Weg stehen oder so. Aua. Wo ist denn der? Ah, so läuft das, Jungs. Schön. Was machen die dort drinnen? Get that son of a bitch! Fall behind! Au, au. Nee. Fuck. Scheiße. Ah, Taco wieder tot, Alter. Ich bin so scheiße, Mann. What a pansy! Grab that guy! Give it up! Got away! Okay. Heads up! Da gehen voll die Explosion ab. Hart. Au. Von wo schiessen die immer, ey? So, von dort. Loser! You're going down! Okay, Hands up! Wenn du meinst. Get a job! Komm her, komm her, komm her, komm her. What a pansy! I lost visual on the SP! I'm gonna sit down your neck! Get your head down! You need something, huh? One of your rides? Let me know. I'll bring it to you. So. Gut. Gehen die alle auf den anderen dort? Ja. Now they've got some serious problems. Show's over, clown! So. Gut. Dann können wir jetzt das Ding endlich go abliefern gehen. So, bald sind wir dort. So. Und da hinten und dann haben wir es geschafft. Hoppla. Tipptopp. Nochmal 17.000, ist okay, ist okay. Aber das ging besser, oder? Oh, das ist der Fabian. Und mir ist gleich. Okay. Machen wir. Oh, mein Rücken. Das da, wo ich jetzt da habe, so eine Gruppe, Alter, wo einfach so per Zufall online findest, wenn du gehst suchen, das findest du so selten, Mann. So gute Leute, Alter. Shit, Mann. Habe ich gerade hure Glück gehabt, Mann. Perfekt für Streamen. Tja. Entschuldigung. Fall back! I'm changing clips! So. Easy. So. Loser! No, no, no. Nicht mich Loser nennen, du Loser. Aha, okay. Na gut, dann steigst du. Hoppla. 6 Kilometer, Alter. Ah, es wird ewig gehen, bis wir dort sind, Mann. Wir rattern über Berg und Tal. Stoppen kann uns nur noch ein Begrenzungspfahl. Dengel, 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 dengel. Moin. Dankeschön. Cool. Oi. Es tut mir sorry, tut mir sorry, tut mir sorry. Hä? Wo müssen wir jetzt da hin? Für... Oh. So. So, kann der andere ein bisschen damit fahren. Viel Spaß. Okay, er hat das selber herausgefunden. Das habe ich ihm jetzt eben gerade schreiben, weil er kann jumpen und boosten. Go, go, fragen. Und da haut er den Lastwagen. Der lustige Bub. Scheiß auf Auto. Easy. Ja, mir egal, sollen die auswählen. Sprung in der Schüssel. So. Okay. Ja, why not, oder? 10 Missionen haben wir auch 170.000 gemacht, oder? Wey, Soldier! Ja, die Lobby ist halt gerade schon voll. Also, ich kann die halt gerade nicht einladen, Bro. Wir rattern über Berg und Tal, stoppen kann uns nur noch ein Begrenzungspfahl. Dengel, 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 dengel. Hey, jetzt habe ich gerade anfangen zu smoken. Kannst auch mal locker smoken. So. Aha, das ist direkt dort hinten. Oh. Stoppen kann uns nur noch ein Begrenzungspfahl. Easy, easy. Dann zockt der Watch Dogs 2, macht das. Ah. Oh, le Shit ist am Labern, interessiert mich ein Shit. Au. Oh Mann, der Analfister ist auch wieder dabei. 3000. 3000. So. Ey, der andere hat mich... Ist das dein Ernst? So. Hure Behindi, Mann. So. Whoa! Whoa! Han ganz gechillt will Abkürzung nehmen, passiert wieder mal so ein Scheiß. Hä? Wo müssen wir jetzt hin, Mann? Alter, ey, ich komm grad gar nicht klar, Mann. Ein gutes Rastafarian. So, endlich, Alter. Endlich normale Straße fahren, ganz gediegen. Und dann müssen wir helfen, den Anhänger zu der Tankstelle zu liefern. Okay. Das ist irgendwo dort hinten, ha. Ah, Mann. Wir rattern wieder über Berg runter. Staubung kann uns nur noch ein Begrenzungspfad. Oh, bestanden. Easy. 14.000, ja. Streit ums Crystal. So, okay. Wer ist denn alles online? Aha. Okay. Aber wo bleiben die Jungs? Ist ja schlimm mit denen. Rastafarian. Oh, ich sehe gerade, Geld sind wir bald wieder auf 400.000. Aber geht noch ein bisschen. Wir müssen noch circa so etwa sechs Missionen machen, dann können wir uns den Jump Boost für die Kleine mal holen. Und ja, dann würde ich sagen, gehen wir mal in die Arena go testen, wie der Jump Boost so ist mit dem Kleinen. Was ist jetzt da gerade passiert? Ah, da hat so eine kleine Erhöhung im Boden. Entschuldigung. Äh, Hey, you guys don't belong here, este. In die Fresse geshootet, Mann. So. Me cantón, asshole. Steht da noch einer? Ah, es tönt so geil, wenn ich einen von denen schocke, Mann. Scheiße. Scheiße, sorry. Ja, Holzkoks. Toll. Shithead. You're so fucking dead. Wo geht der hin, Mann? God damn. Reloading. Now you're fucked, cabrón. Ah. Au. Right. Au, au, au. So. Oh, what the fuck, Mann? Also, es liegt mal wieder alles am Green Jay. Jetzt kommt Green Jay und rettet den Tag. Green Jay! The fuck? Was ist denn da passiert? Let's go, Green Jay Ranger! Brutzel. So. Alter. Ich baue mir ja dann mal noch einen zweiten Analfister, das mal wieder mit der Faust, dass er auch wirklich der Analfister 3000 ist. Und der da, den nenne ich dann irgendwie um in Brutzelmeister oder so. Oder Brutzel Ranger, Alter. Der Brutzel Ranger, Mann. Oh, da sind wir zu weit gefahren. Let's go, Brutzel Ranger! So. Geschafft, Mann. Hey, you Yo. Stalking me or just really, really into your new job? So, schön, Mann. Da hat Green Jay Ranger den Tag gerettet, Mann. So, den wir da wieder nachfüllen. Und ich gönn mir jetzt erstmal. Was? Warum? Ich bin rausgerührt worden. Ich hab vorher den Job gewonnen, Mann. The fuck? Hä, und was ladet's jetzt? Aber warum? Alter, ich hab den Job gewonnen gehabt vorher. Hure mies, ey. So. Jetzt hat er mir wieder eine Anfrage geschickt, oder eine. Aber wieso wird ich da die ganze Zeit rausgeworfen, Mann? Damn! Also, auf wie viel sind wir? Oh shit, ich muss das Geld ja noch aufladen. Hijo de puta! Boah, nimm mich nicht Hurensohn, du Schlampe. Estúpido! Alter, ist das dein Ernst, du blöde Bitch, Mann? Shit. So. Gut, noch 40.000, ja? Was? Okay. Yo, what the fuck? Lüte mir mal am Lamar an. What the fuck, Digga? What's going on? Aha. Machen wir das mal. Aha, im Passivmodus nicht verfügbar. Okay. Der Host ist Level 13. Toll. Ah, schon wieder das. So, schauen wir mal. Info. Ja. Ja, jo, machen wir nochmal einen zufälligen Job. Was? Aha, ja. So, dann Swax. Hi Swax. Na, was geht? Ich glaube tatsächlich, dass du und ich gerade die Einzigen sind hier. So. Schön bist du da. Hi. Aber ich hoffe, du verstehst Schweizerdeutsch. Aha. Warte auf Host. Ich warte. Was geht so? Ja, nicht viel, nicht viel. Hier GTA ein bisschen Geld machen und so. So weit wie möglich. Bekommst ja so gut wie nix für die Scheiße, ey. Und was geht bei dir so, lieber Swax? Ja, angenommen, aber toll. Wie wär's mit Beitreten? Warte auf Host, okay. Alter. Hab ja gesehen, da ist irgendwie so ein ganzer Clan online, Mann. Das sich ist auch in dem Clan, Mann. Warum kommen die nicht? Nicht, schaue dir so zu. Ja, das finde ich gut. Das finde ich gut. Bleibe ruhig hier und schau mir zu. Ich hoffe, es passiert auch irgendwann mal was. Es sieht ja bis jetzt nicht gerade so toll aus. Digga. Man könnte den Scheiß doch auch das Zweite machen, Mann. Fernsehen auch nichts los. Ja, das ist doch meistens so. Da läuft eh nur Müll. Deshalb bin ich entweder in Netflix am Rumsuchen, ob ich da was Gutes finde, oder dann irgendwie im Internet so Filme gucken oder dann zocken. Ist auch immer gut. Zocken ist natürlich auch immer nice. Alter! Ja gut, gehen wir da mal raus. So. Bist nicht gut im Zocken? Oder einfach in GTA nicht? Ja, du mach doch nichts, Alter. Ey, ich bin auch scheiße. Aber deshalb kann man trotzdem seinen Spaß haben. Ich meine, hier für sowas zum Beispiel, da muss man nicht gut sein. Okay. Ja. Oh, jetzt zappelt sie nicht mehr. Oh. So. Ja, eben. Da. Spaß haben kann man immer. Ob man das Spiel drauf hat oder nicht, ist scheißegal. Vor allem, wenn du eben mit guten Leuten zockst. Dann macht das Ganze auch wirklich Spaß. Hast du denn PS? Nee. Nee. So, und dann gehen wir. PC. Ah, alles klar. Job spielen. Aber für mich jetzt ehrlich gesagt ist PC ein bisschen schwerer als einfach nur mit Controller zu zocken. Ich find das viel einfacher. Auch wenn ich am PC zocke, dann benutze ich meistens einen Controller. Keine Ahnung, es fühlt sich für mich einfach besser an als mit Maus und Tastatur. Jo. Gehen wir da rein. Keine Kontaktmission Lobby gefunden. Nach Job suchen. Spiele einmal bis zweimal im Moment. Also wie jetzt einmal bis zweimal so in der Stunde, im Tag, in der Woche, Monat, Jahr. Ja, klingt jedenfalls nicht nach sehr viel. Sorry. Einen Moment. Keine Zeit sonst. Ah, ja. Kenne ich, kenne ich. So. Ja, jetzt hoffen wir, dass es da mal weitergeht, aber es sieht auch nicht so aus, als würden die starten. Arbeiten, Kindern und so, ja, Digga. Das ist natürlich immer, weißt du, es gibt so viel Wunderschönes daran, Kinder zu haben und einen festen Job zu haben, denn so stellt man sich doch ein gutes Leben vor. Fester Job, gute Kinder und eine gute Frau aber das Problem ist halt, so wirklich einfach wie früher mal so für ein paar Stunden hinsetzen, so einen ganzen Tag und einfach nur zocken. Hast halt nicht wirklich viel Zeit dafür und kommst halt nicht wirklich mehr dazu. Hast halt viele andere Prioritäten und ist einfach wichtiger. Das Zocken steht da dann komplett im Hintergrund, Alter. Das verstehe ich absolut. Aber es wäre halt manchmal schon schön, wenn man so mal wieder ein bisschen Zeit zum Zocken hätte. Aber eben, ist ja nicht das Wichtigste im Leben. Es ist einfach so ab und zu mal schön, in, wie soll ich das sagen, in eine andere Welt abzutauchen, mal den ganzen Stress von hier zu vergessen, mal ein bisschen nicht mehr so im Real Life gefangen zu sein. Und ich sehe, wir sind wieder auf 3 Leute im Chat. Das heisst, wir sind da auf 3 Zuschauer. Das freut mich doch sehr. Und, ah nein, 4 sogar. 4 Zuschauer. Okay, alles klar, alles klar. Schön, schön. Ja, das erfreut doch das Herzli. Aber, man weißt, da passiert schon wieder nichts. Einfach gar nichts. Du gehst in irgendeine Lobby rein und es tut sich nix, Alter. Der Host macht einfach irgendeinen Scheiß. Digga, ey, so Leute, Mann. Dann gehen wir jetzt halt gleich einfach mal in die Arena. Aber wenn ich gesagt habe, ja zwar, nein, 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 ich hab gesagt, wir machen Missionen, also machen wir jetzt Missionen, bis ich das Cash für die Arena habe. Dann gehen wir da mein Mini go aufmotzen und dann geht's ab. Da Missionen. Tja, zu stoned für den Scheiß, Mann. Und wie gesagt, wenn jemand mitzocken will, ah, wir sind wieder nur auf zwei Zuschauer, schade, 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 aber cool, dass ihr noch da sind, schön. Und eben, wenn jemand mitzocken will, alle Angaben, die ihr braucht, sind dort unten in der Beschreibung drin. Also alle Angaben, einfach mein Name auf der PSN, schicken mir Anfrage, können wir mitzocken, kein Ding. Oh, Sitzung wird gestartet, schön, schön. Endlich! Endlich, Leute! Jetzt ziehen wir mal das hure Cap aus. Gut. Ich will zu meinem Monster Truck. Unbelievable! So. Thanks. So. Und meine Batterien sind jetzt dann leer, das heißt, ich muss den anderen Controller nachher benutzen, sobald sich der da wieder verabschiedet. So. Fliegen! Oha. Habt ihr gesehen, wie weit das Autoteil mitgeflogen ist? Scheiße. Geil. Ah, ich liebe meinen Monster Truck. You look like a tranny. Der andere ist schon beim Polizeirevier oder was? Aha, das ist da vorne. Okay. So. Watch out! God damn it! Holy shit! Sweet baby Jesus! Ah, shit. Yeah. Mama! This shit ends right now! Fucker! Oh. Let me show you some more. Amazing! Come on! Alle Nachrichten zurückgezogen, okay. Christ alive! Protect yourself! Cool. Lame ass bitch! Oh my God! Where you gonna go now? Nö, was? Bin tot. Wie schaut's mit Geld aus in GTA? Ja, du. Pff. Scheiße, ne? Fehlgeschlagen, ja. Weiß, also, das meiste Geld, das ich bis jetzt gemacht habe, ist mit Cash Cards, die ich mir einfach gekauft habe, weil ich finde, im Spiel, da verdienst du einfach zu wenig, musst viel zu viel machen, damit du mal ein bisschen Cash bekommst. Aber ansonsten, GTA, geilstes Spiel ever. Außer Geld. Das ist nicht so toll. Aber geilstes Spiel ever. So. Ja eben, weißt du, das Problem ist halt, wenn du am Zocken bist, du kriegst so gut wie nichts dafür, was du machst. Also du fährst ein Rennen und bist irgendwie eine halbe Stunde damit beschäftigt, da irgendwie durchzukommen, weil es so schwer ist, aber bekommst dafür vielleicht irgendwie 11.000. Und mit 11.000 kannst du dir halt nichts kaufen in GTA. So. Where the shit? Fall back, cocksucker! Incoming now! Visual contact. Killing So. makes my dick hard! I kill for a living! Kiss the dirt. Keep me covered. Fucking square! There he is. Got away! Run, go! Hi. So. Hoppala. Toll. Glitchen? Ja, da bin ich jetzt nicht so der Kenner von Glitches und so. Da kenne ich mich gar nicht mit aus. Aber schön, ich habe gesehen, wir sind schon auf 64 Abonnenten. Das freut mich doch. Es läuft immer besser. So. So, wir bleiben doch jetzt da oben und lassen die anderen Jungs dort unten machen. Alles selber erspielt. Jo. Also eben halt bis auf, wenn ich dann wieder irgendwie mal schnell ein paar Millionen brauche, dann mache ich da... Wow, scheiße. Dann mache ich das lieber mit der Cashcard. Das ist einfacher. Um den Helikopter kümmern wir uns auch schnell. So, und dann. Ja, was? Halt da, hört doch mal auf, ey. Immer der gleiche Scheiß, weißt, stürmen's einfach rein, no plan, einfach bam, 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 bam. Aber teuer. Ja, das ist so. Das ist wirklich scheiß teuer. So, aber eben jetzt mal drauf geschissen, wir gehen jetzt ein bisschen in die Arena. Oh, ich spiele schon lange GTA. Schon, ja, eigentlich seit es draußen ist. Aber als es rauskam, halt noch auf der Xbox 360. Und jetzt, wie lange ich es jetzt schon hier auf der PS4 habe, weiß ich nicht. Auch schon ein paar Jahre. Okay, S. Ja, finde ich auch S. Oh ja, Name mehr ja. Heide, probieren wir doch. Seit einem Jahr zockst du GTA? Nice, nice. Und wie sieht's bei dir so aus mit Cash? Läuft's da besser als bei mir? Ja, ich probieren wir doch. Es Rennen erstellt vom Schmidi mit dem Schmidi. Der Meteor Bro. Ah, schön, schön. Ja, passt doch grad. Eine Challenge 5 Minuten. Wolltest du mir sagen, die ist so easy, oder was? Digga, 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 Digga. Eigene Autos ausgeschaltet, ha? So. Ho, Taco, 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 Taco. So, erstmal allen Hallo sagen. Hallo, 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 hallo. Scheiße, ich habe den Startboost verpasst, Mann. Dreck, ey. Toll, und da auch direkt erstmal verkackt, Mann. So, schön. Ah, aber auf dem achten Platz, das glaube ich ja nicht, ey. Nein, verkackt. Ah, was? Ah, in denen bin ich auch hure schlecht, Mann. Das muss ich noch üben. Ah, fuck. Ah, shit. Digga, wieso ziehst du eigentlich alle deine Nachrichten zurück? Brauchst du nicht. Alles gut. So, jetzt haben wir es angebracht. Schön. Wie, ich bin auf dem ersten Platz. Eben. Oh no! Oh, no. Fuck. Hoch. Na, verkackt, Mann. So geht's mir auch immer, mach ich immer. Ach so, okay. So. Nee, come on. Ja, was? Alter Mietja, ey. Scheiße. Ja, was? Ja, was? Hä? Bring der Scheiß einfach nicht an. Na, ficke. Moment. Swags. Meinst du hier als hihihi, du lachst mich aus? Oh, shit, Mann. Oh, ficke. Wusa. So, jetzt. Nein, jetzt verkackt, ich glaub's ja nicht, ey. Oh. Oh, no. Come on. Ja, ist schon okay, ist schon okay. Ich verkrafte das schon, alles gut. Ah, ich sehe ja selbst, wie scheiße ich bin. So. Ich lese den Kommentar nachher gleich, sorry. Nein, wieder verkackt. Ah. Kennst du Biertrinker? Sag mir jetzt so nicht, aber ich trinke auch ab und zu mal ein Bier. Fuck. So, Moment, ich lese gleich. Flieg ja sowieso gleich wieder raus. Oh. Schön mit dem Neon hier. Ah, fuck. Ah, ist ein YouTuber. Nee, den kenne ich nicht. Sagst du, den soll ich mir mal anschauen? Jo, ich lese gleich. Moment. Erstmal fahren hier. Nein. Ah, ja, was? Ah, come on, ey. Bist neu auf YouTube? Ich mache etwas seit einem Jahr, so circa mache ich Videos. Also nicht ganz so neu, aber weißt du, ich mach sie halt ziemlich... Sorry, ich bin hier überkonzentriert gerade. Ich mach die Videos halt normalerweise auf Schweizerdeutsch und deshalb läuft's jetzt nicht gerade sonderlich gut mit den Abos, aber naja, du, gibt Schlimmeres. Weißt du, ich mach das halt einfach nur, weil's mir gefällt. Deshalb mach ich's auch auf Schweizerdeutsch, weil mir das Spaß macht. Und ich halt eben Schweizer bin, also, naja, Schweizer nicht wirklich, aber ich lebe hier und ich spreche die Sprache, also. So. Alter, meine Stimme ist voll zittrig, weil ich mich so konzentrieren muss, ey. Scheiße. Ja, du, der Einzige, der nicht durchgekommen ist, aber die Map ist geil, Alter. Die will ich behalten, Mann. Die zocke ich nachher nochmal. Weißt du, dann kann ich mir auch schön Zeit lassen und ohne dass die anderen da so hardcore durchspeeden, Alter. Scheiße. Aber ist gut gewesen. Oh, Biofrost hat sie nicht gefallen. Oh. Bist du aus Deutschland? Nein, ich bin aus Italien und Israel. Allerdings stamme ich von Armenien. Also es ist ein bisschen kompliziert, das alles zu erklären. Aber sagen wir am besten einfach Italiener. Oh no. Oh no, Barty. Oh no. Oh no. Ich hasse Barty. Whatever, muss man nicht irgendwie dahinter. Oh, what the fuck? What the fuck? Hey. Hä? Okay, mit dem mal respawn und dann anfangen. Hä? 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 Alter, ich schwöre, ich kapier's nicht, ey. Links! Ah, Mann. Du sagst es. Links! Aber dort muss man ja gar nicht hin, man muss da hinterher. Und es geht nichts in der Luft durch, also. Keine Ahnung, aber es macht für mich so keinen Sinn jetzt dort hinten die ganze Zeit respawnen und das probieren. Ich fahre jetzt zuerst mal dahinter und schaue, wo der Punkt ist, Mann. Warte, ich bin einfach zu blöd für den Scheiß, glaube ich, Mann. Ich mach doch irgendetwas falsch, das kann doch nicht so gedacht sein, dass ich da. Eben, der andere fliegt über mir durch, das heißt, man soll da eigentlich drüber gleiten. Das heißt, ich erreiche das Ziel so wahrscheinlich nicht, hä? Au. Ich gehe mir das erstmal ganz in Ruhe anschauen. Sollen die da ihre Jumps machen, Mann, ist nirgendwo, Alter. Ich will wissen, wo ich hin muss. Ja. Hey, da ist mein Töff-Club. Ring. Hui. Hui. Ja was? Der Mitja ist verreckt. Oh no, Mitja. Ah, da sehe ich jetzt zum ersten Mal etwas so zum Landen wieder. Ah, Mitja, falls du das mal siehst, tut mir leid, dass ich den Scheiße so spiele, aber ich muss zuerst mal sehen, wo ich da hinspringen muss, Alter. Weißt du, mit dem Gleiten habe ich hure Probleme, Mann. Oh, Moment. Dich hat's immer auf die Fresse. Ah, Scheiße. Aber ja, kenn ich, kenn ich. So, Tunnel fahren. Hoppla. So. Alter, wie die sich immer alle selbst ermördern. Hui. Ah. Wie haltest du dich fest? Ich nehme an, du meinst damit, wie ich mich festhalte. Ja, Gar nicht. Einfach nur immer auskorrigieren. Oh shit. Da hätte ich fast einen Abgang gemacht. So. Der Punkt ist da über mir. Ja. Na voll, der ganz oben in der Luft. Ich glaube, das hat er mit einberechnet, dass das nicht möglich ist. Okay, gehen wir zurück. Aber dann wissen wir jetzt wenigstens, wir müssen über dem Mount Chiliad. Verdammt. Verdammt. Scheiße. Ja, das wird wohl nix. Ich wüsste auch nicht, wie ich über die ganze Map soll gleiten, Mann. Toll. Aber ich verstehe auch nicht, dass er so wenig Checkpoints muss machen. Der erste Checkpoint dort hinten beim Mount Chiliad. Sind nur wir zwei hier, jo. Ja. Läuft meistens nicht so. Bin öfters mal allein. Streame halt irgendwie nur für mich selbst ab und zu. Toll. Alter. Mal schauen, wer online ist. Ah. So. Oh, ich Idiot, Alter. Hm. Ah, Dankeschön, Dankeschön. Ja, ich bemühe mich, ruhig zu bleiben. Ich habe in letzter Zeit schon zu viele Controller zerschrottet. Oh nein. Mann, das hat so gut ausgesehen. Fuck! Come on, ey. Ja, so einige, ja. Alter. Danke dir, Digga. Freue ich mich doch. Ah, geil, geil, geil. Und wieder ein neuer Abonnent. Das ist schön. Das erfreut doch das Herzchen. Alter, sorry, ich bin's mich nicht gewohnt, da Hochdeutsch zu sprechen. Ah, schön, schön. Siehst du, jetzt habe ich bessere Laune und bin wieder motivierter, ums zu probieren. Können wir gleich nochmal starten. Mit einem neuen Abonnenten mache ich das doch gerne. So. Ach komm, Alter. Er will einfach nicht richtig gleiten, Mann. Ja, geil. Und damit sind wir jetzt auf 65 Abonnenten. Nice, danke dir. Ja. Nein. Ah, du kommst auch nicht aus Deutschland. Du bist aus Österreich. Geil, geil, geil. Ah, ich mag Österreich. Ich will da mal hin. Alle Leute von da, die ich bis jetzt kennengelernt habe, sind cool. Du kommst nicht aus Österreich? Schade. Wirklich, ich mag Österreicher, die sind cool. Aber hast doch jetzt oben gerade gesagt, du bist aus Österreich. Hm? Das Beste in Österreich gibt so geiles Essen, ey. Ah. Gut, hier schon auch, aber ich mag lieber so richtig geiles, fettiges Zeug. Hier ist halt irgendwie größtenteils alles, was so an Delikatessen und so. Pff, ist meist hat mit Käse zu tun. Ich mag Käse nicht besonders. Oh, fuck, wieder versaut. Mit Nein meinte ich, dass du es nicht geschafft hast. Ach so, ah, ja, Digga, alles so knapp, ey. Scheiße, Mann. Haben wir richtig versaut, Mann. Shit, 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 shit. Biofrost. So, so. Tja, ist da... Nein. Fuck. Tirol, nice. Also habe ich bis jetzt halt nur Bilder von gesehen, aber es sieht hammergeil aus. Ich mag das. Das ist so, es sieht so gemütlich aus. Oh, fuck. Ah, ich wohne in Zürich. Hier ist es halt nicht so gemütlich. Also ist schon eine geile Stadt und so, aber gemütlich läuft hier nicht vieles. Oh, ich Idiot, Mann. Ist es auch. Nice. Gerade um. Das Spiel klingt scheiße, was ist da los? Was ist denn los hier? Oh, Ficke. Hab gehört, dass da auch geil ist in Zürich. Ja, ist es, aber halt ziemlich stressig. Viele Leute und alle sind irgendwie immer schlecht. Keine Ahnung. Bringen wir das heute echt noch an? Nein. Oh, come on, ey. Sind denn die anderen, hängen die alle noch auf dem Berg fest, oder was? Nein, die sind da hinten irgendwo, Mann. Digga. Jo, jetzt habe ich keinen Bock mehr. Jetzt ist fertig mit der Geduld. Jetzt warte ich nur noch aufs Ende und schau mir dann die nächste Map wieder an. Ich meine, ich bin ja jetzt wirklich nicht der Schlechteste mit der Bati, aber Digga, ich krieg's einfach nicht hin, ey. Auch egal. Ah, hast du recht. Aber das Problem ist jetzt halt eben zum Beispiel für dich, der du am Zuschauen bist, da habe ich dir jetzt gerade nicht viel zu bieten, ne? Weil ganz ehrlich, ich habe keinen Bock mehr, zum da immer nach vorne zu fahren, dann einmal zu springen, dann krepiere ich wieder und muss wieder alles nach vorne fahren. Bist so auch nice. Ah, Dankeschön. Das freut mich doch. So, einen Moment, jetzt brauche ich hier aber mal eine Zigarette, weil das hilft, die Nerven zu beruhigen. Hä? What the fuck? Wartungspläne, versuche später nochmal. Rockstar ist abkackt. Da freundlich. Dankeschön, ich finde dich auch freundlich. Take care, darling. I won't spend too much. Oh, fuck. Normal. Meinst du, dass die Rockstar-Server abkacken? Ja, das ist normal. Und das ist völlig normal. Mal schauen, ob's wieder funktioniert. Ja, ey, Rockstar halt. Lade, lade. Ach, nee, sind gar nicht auf 65 Abonnenten, sind auf 64. Habe ich vorher falsch geguckt. Ah, das ist mal wieder Stoner J am Werk. Alter. Weißt du, dann guckst du da, denkst so, erkennst Zahlen noch oder wenigstens das funktioniert noch, aber nee. Nicht mal Zahlen erkennt man noch. Wie lange machst du noch? Oh, weiß nicht, ich glaube, ich mache jetzt dann gleich mal Ende. So, aber ich mache auf jeden Fall noch, bis ich noch 40.000 verdient hab. Jetzt gehen wir aber mal in die Arena. Moment. So, Green Jay wieder back. Und wir gehen jetzt eben in die Arena. Und warte. Warte mal so. Und Bomball. Ah ja, gehen wir gegen um die Bomball. Dann halt nach Job suchen. So, Arena War. Und Bomball, schön. Heathander. Was ist ein Heathander? Kenn ich nicht, sag mir nichts. Welcome. Welcome to another episode of Arena War. Tonight's match is Bomb Ball. That's right, Al. Players scramble to move bombs to their opponent's side, score goals for extra points. We're going to see some butchery up in here tonight. Oh, that's right. America is a dumpster fire. So why not pile on and monetize it? Hello, everyone. I'm your host, Al Jerome, here with Violet Jordan. And we've got a stadium chock full of drunks ready to see Ach, suicidal falsch geschrieben. squad goals. Brought to you by The Big Chug, the 192-ounce soda available at 24/7. That's right. Live your best chug life, even if you end up with diabetes. So, wir nehmen uns Analfister. Tipptopp. Was nehmen die anderen aus dem Team? Okay. Gut, immerhin im Gegnerteam hat es Nummer 1 Deathbike. Und das ist untuned, wie es aussieht. Da benutzt einer tatsächlich den Slam Van. Ah, ich geb der Slam Van in die Fresse. The energy is prodigious here tonight. I don't know what that means quite exactly, but we are getting ready for bomb ball. Move the bombs to your So, erste Runde. Let's get this going. Ah, schön. Meine Autos zeigen, das kann ich gern machen. Ich zeig dir meine Autos gleich nach der Ding hier, nach dem Spiel hier. Gun towers are operational. So. Oh, and the trap flips them. You see that? What a goal. Ball geklaut. Sehr. Okay, Orange is ahead after the first round. Oh, head-on collision, that's gonna leave a mark. Oh, goal for purple. Oh my God. Oh, a goal for orange. Äh, The gun towers are available. Someone is going down. Oh, that's a goal for that team. Oh, purple team has scored. Bombs are even on both sides. Hast gemeint, kannst mich anficken? Hast gemeint? Nice. Head-on collision. Oh, orange team with three goals. Adios. A Cerberus is destroyed. Alter, Scheiße. Team Orange is looking good. In the lead after round two. Oh, and that's a goal. Another one Ah, schön. Oh, this should be fun. Gun tower online. Team Orange looking good. They move all those bombs to the purple side. The machine guns are adding some excitement here. A big head-on collision now. Keep getting those goals. Oh, racking up a goal, Team Orange. Oh, what the fuck? They aren't coming back from that one now. Out goes the Cerberus. Alter. Nein, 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 ich brauche noch mal eine Ziggy. Round three, Orange is winning. Nice. Head-on collision. Team Orange looking good. They move all those bombs to the purple side. And gun towers have opened up. Oh, can you wait this? Ah, Nice. A score by Team Purple. Oh, the big guy wins. Again, Monster Truck has flattened them. A big head-on collision now. Fette Kollision. Spielst du öfter Arena? Ja, ich spiele sehr oft Arena. Eigentlich meistens. Jetzt im Moment mache ich nur ein paar Ausnahme-Streams so. Jo, geht ja endlich, dich gibt's noch so schön. Sali, Brudi. Ey, gestern einfach viel zu spät gewesen, hast mich eingeladen, ey, voll am Fernsehen schauen gewesen. Ja, macht nix, Digga, macht nix. Ja, aber easy, wie geht's? Ja, gut. Und dir? Ja, auch easy, aber auch kaputt. Okay, was los? Ich mache auch eine halbe Stunde schon beim Joinen online oder in auch Party-Einladung schicken. Und irgendwie will es einfach nicht. Oder er sieht nicht, ich weiß auch nicht. Also es wird nicht joinen, von mir aus und so, ja. Ich probiere noch ein, zwei Mal dann Monster Hunter und dann komme ich halt in GTA rein oder falls irgendetwas. Voll easy, voll easy. Und Swax, zurück zu deiner Frage. Ja, wir spielen meistens Arena eben so. Jetzt einfach heute mal ein bisschen Missionen gemacht, so, aber sonst eigentlich immer Arena. Oder Maps. Voll. Und mit Grünche ist immer cool. Dankeschön, Dankeschön. Ah ja, Bro, ich habe vorher noch Media Map gespielt, aber ich bin halt schlechter gewesen als die, die mitgemacht haben. Der Media hat mich eben eingeladen gehabt. Und Map selber ist aber noch geil, können wir sonst gerne probieren, wenn du dann kommst. Ja, gerne. Ja, schau, jetzt ist letzter Versuch, ist das der zweite. Und es ladet, aber so wie vorher bin ich wieder allein, denke ich. Und wenn das der Fall ist, dann läuft jetzt GTA statt Monster. Easy. Weil bin jetzt locker eine halbe Stunde dran. Okay. Aber das ist, ich weiß auch nicht, das hat mit niemandem was zu tun. Das ist bei mir automatisch. Keine Ahnung wieso. Ich habe eigentlich super gutes Internet, aber Monster Hunter will einfach nicht. Oh, a hat-trick for Team Orange. Ich bin ständig allein, obwohl ich in die Jägersitzung immer gehe. Es ist richtig. Look Im Jägersitzung kannst du nur beitreten in einem Raum, wenn schon jemand offen hat. Ein. Okay. Ja. Und ja, ich bin wieder. Ich komme GTA 4,5. Easy, easy. Scheiße, Spaß. Ja, jetzt kommt die Einladung vom Schein. Ah! Ich probiere noch einmal mit der Einladung. Es ist Easy. Mann, ey. Nach 30 Minuten Schein endlich Antwort ist. Aber vielleicht ist er jetzt in meiner Party, aber ich bin jetzt bei dir rein. Schick ihm vielleicht auch einen. Easy. Moment. So. Aber voll, weil du auch wieder mal Bock hättest auf Monster Hunter, gell? Wir helfen dir gerne wieder aufleveln. Ja, ich glaube, ich lade heute über die Nacht mal runter. Geil. Weil ich habe jetzt auch 3, 4 Monate habe ich es gar nicht gezockt, ne? Ja, eh. Ist erst gerade letztens wieder ein bisschen. Er Es ist sagt, der Schein schreibt da, sorry, sind glaub andere JR-Gruppe. Han der Einladung geschickt, has erst jetzt gehört. Party will ich eben grad nicht, okay. Okay. Ja, vielleicht hat es mir auch noch geschickt. Muss man mal schauen. Ja, schieb dir dahinter, gut machst du das. So, fick deine Mutter, du Pisser, ey. So. Ja, warte. Aber eben das Ding ist, siehst du, Alex, ich nehme den PC, also den Laptop und das Handy und schaue beide eure Livestreams. Und kann ich, wenn ich schon on bin oder auch nicht, mit dir oder mit ihm zocken. Oder auch, wenn nur einer gerade Livestream hat oder auch ohne. Dann läuft es oft wie einwandfrei. Aber jetzt über eine halbe Stunde Monster Hunter mit dem Schein läuft einfach nicht. Ich sehe einfach, seit vorher tut er da Teostra auseinandernehmen, ist hure geil. Oh. Und die Arschlöcher haben tatsächlich für Monster Hunter jetzt ein Update angekündigt, wo möglicherweise eigentlich zahlen wird. Okay. Und die haben uns versprochen, dass wir viel mehr machen. Monster sowie Maps. Gratis. Wir haben ein paar Monster bekommen, die einfach stärker geworden sind. Und ab und zu mal ein neues. Aber wir haben keine neue Map bekommen. Doch das Ding ist, die neue Map wird ein ganzes Land. Anscheinend. Statt einfach nur ein Gebiet. Und auf einmal wollen sie es zahlend machen statt gratis. Und das ist Schweinerei. Na, Weil es schon. ist am 26. ein Jahr draussen erst. Und ja, neu wäre es 89 gewesen und mit dem Vorbesteller hast du etwa 100, 109 gezahlt. Und wir haben auch nur ein spezielles Amulett und etwas anderes bekommen. Ein paar Waffen, aber eben vom Start. Sobald du ein bisschen gelevelt bist, wird es dir auch nichts mehr. Bis aufs Amulett. Easy. Ja. So, das ist mein letzter Versuch jetzt, da beim Monster Hunter nochmal beim Schein reinzukommen. Mit der Einladung. Und die sind nur drei dort im Raum anscheinend. Und das buggt so, das nervt. Das Ding ist, sobald ich sogar einen Raum offen habe und die anderen versuchen zu joinen, dann buggt es für die anderen, damit sie bei mir können joinen. Und das ist einfach Scheisse. voll stressig. Alter, wieso stellen die Pisser immer nur zwei Runden ein, Mann? Es lohnt sich so überhaupt nicht, ey. Crunk to the max on our sponsor Sprunk Fuel. I'm Al Jerome with the very famous Jock Cranley. Well, thanks, Al. I wouldn't miss this for the world. A stadium packed with rabid lunatics full of liquor and opioids that you can sell T-shirts and hats to. This is modern entertainment at its finest. Oh, boy, are they excited. We're going to see some phenomenal matches here tonight. Guts, glory, or go home. This is Arena War. Langweilig. Und da langweilig. Klar. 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 Sit down! Ja. Mach den fertig. Ja, sowieso, wer? Wen meinst denn du? Ah, nö. Stimmt. Ich wollte dir ja die Autos zeigen, ne? Habe ich schon wieder vergessen. Ole. So. Möcht Morse nix. Mutual, we're here to help. Wie du möchtest I nix? think we can handle that. Ah, das wär's mit dem Controller gsi. Controller. So, sind wir wieder da? Jo. Ja, die Controllers, hey. Hä? Ich schwöre. Möcht nix, okay. Ach so, ah. Ah, egal, egal. Ich zeig dir jetzt die Autos schnell. So. Scheiße, ich kann nicht laden, auch mit der neuen Ladung. Ah, macht nix. Ah, macht nichts. Ah, jetzt habe ich verstanden. Ach so. Ja, hat's jetzt geklappt mit der Einladung? Dialekt. Überall gibt's Dialekt. Ich schwör. Ja, er hat mir So. eben gerade versucht, einen zu schicken. Ich probiere halt nochmal 5 Minuten und dann, ja. Ja, ich habe heute eigentlich voll Bock gehabt, falls auch der Murat kommt, habe ich heute gesehen. Noch Monster Hunter. Egal was, ich bin für alles dabei. Easy, easy. So, also, da haben wir mal den Scarab. Ich habe ihn Leonardo genannt. Ninja Turtle. Dann der Bruiser, der Gerät. Ja, du meinst den. Ah, du hast ihn, den, nicht den Leonardo. Ja, doch, doch. Ja, ich bin da nur kurz meine Autos am zeigen, weißt du? Also die Fahrzeuge. Dann das ist der Wichser. Der Panzer ist der Leonardo. Genau, genau. Und dann das ist unser stachelige Ding. Den kennst du ja schon. Und dann das ist der Analfister. Den benenne ich dann mal noch um. Wie heißt der Stacheliger? Stacheliges Ding. Ist das der ZR 380? Ja, voll. Oder der neueste? Okay. Also der neueste ist der Mini. Ah, was, du Wichser, hast du schon den Mini geholt? Wichs dich. Ja, Mann. Wichs dich, ja, easy, ich wichs mich. Ja, Mann. Alter, ich wichs mir eins ins linke Ei, ey. Und da haben wir den Red Devil. Hör auf, PayPal auszugeben. Fahr nachher. Hä? Hab ich doch. Nein, Mann, sonst hättest du genauso wenig wie ich. Ich bin mehr höher gelevelt als du und hab kein Geld ausgegeben. Und hab nur den Monster Truck, den Töff. Digga, das ist nicht so teuer. Also, schau, der Mini kostet ja an sich so irgendwie um die 300.000. Zum einen Auftunen brauchst du 1 Million. Das ist nicht viel. Ja, dann okay. Ja, ich weiß, Parkere eben kostet nicht gleich. Ja, ein paar kostet so 1,5 Millionen und so. Das. Zum Aufputschen, eben Apokalyptik. Ne. Und dann da hinten haben wir noch den Shredder. Der hat noch so, wie du da siehst, Rasierklingen, Sägeblätter, wo da auf der Seite rauskommen. Und dann da natürlich noch unser Mini. Ist der auch schon vollputscht? Nein, bei dem fehlt noch der Sprung. Das bin ich jetzt gerade am Freispielen. Jetzt habe ich wieder 400.000. Bald. Ja. Jetzt bin ich auf 382.000 und ich brauche 420. Ja. Und dann noch der Boost, den brauche ich dann nochmal 400.000. Eben, ich würde dir empfehlen, genau bei dem oder dem Monster Truck, Den RAM-Schub rein tun, wenn ihr könnt. Weil dann könnt ihr jederzeit irgendwie mit dem L3, R1, L1 einfach so nach links oder rechts wegdriften. Ja, ich habe es mir bei dem eben auch schon überlegt, aber Oder 500.000 ist halt schon hure viel, Mann. Scheißegal. Scheißegal. Genau das zum Ausweichen wegen Here Comes the Monster statt nur Nitro. Wenn Nitro Ja, aber weißt, ich habe mir sowieso überlegt, ich will ja auch noch einen LKW. Und ja, Mann, und darum hole ich mir jetzt dann eben vielleicht gleich wieder eine Cash Card. Weil jetzt haben wir ja einen da freigespielt, so ohne Kein Ding. Cash Card, farmet das Zeugs, komm schon. Leck Eier, Alter! Ich bin Streamer, Mann, ich hab keinen Bock, da die ganze Zeit immer nur wochenlang Farming-Streams raushauen. Stimmt auch. Aber okay. Mach, was du willst. Aber weißt, ich warte jetzt sowieso wieder ein Zeitchen, weil jetzt muss ich da Geld mal für wichtigeres Zeug ausgeben als der Müll da. Ja. Und ja, dann schaue ich dann, wenn ich wieder Cash habe für das. Und Solange bin ich da am Farmen. Ha? Du musst kein Geld ausgeben, du bist aber eingeladen für meinen Geburtstag. Ich sag dir dann nochmal Bescheid. Voll easy, dankeschön. So wie andere. Ein Apero und fette Pizza, die ich selber mache. Chillig. Einfach, ja. Eben, ich sag dir nochmal Bescheid. Voll easy, Mann. Voll easy, nice. Dankeschön. Ja, das wären jetzt so meine Autos gewesen. Und hat es jetzt bei dir geklappt mit dem Monster Hunter? Nö. Ich bin, ja. Tut mir leid, Shine, falls, Dragos. Ich schreibe ihm schnell noch. Und dann Easy, easy. komme ich. Ich hoffe, ihm, eben da bögt es nicht aus. Voll, Alter. Ja, der Ironi fragt auch endlich mal für die Party. Hast du auch als Kollege? Nö. Ist der andere Miguel. Okay. Ja, aber jetzt kann ich nicht ins Monster Hunter, weil er ist eben auch im Monster Hunter. Ah, okay. Warte, ich schreibe ihm schnell noch, er redet schnell mit ihm. Ah, und der Swag sagt noch nice. Ja, danke schön, danke schön. Ja, ich finde auch nice. So. Und ja, dann können wir sonst mal noch einen Stock weiter runtergehen. Unten habe ich halt keine Arena-Autos, aber auch Autos, also easy, easy. Kann man auch zeigen. So, da, mein Liebling. Der XA21. Und übelst teuer. Da habe ich noch nichts gemacht am Leichenwagen. Scheiß auf der Banshee. Und dann da habe mit Karton gebaute Auto, habe getunt, selber gemacht, alles wunderschön. Habe nur gebraucht Karton, Klebeband, Auto sieht Hammer aus. Und der Felge habe ich noch gemacht, der Money, Money, Money Felge, ja Mann. Wer sich kann leisten, so krasse Auto hat Geld. Oh, Schein schrieb, passt schon. Dann da haben wir noch unseren Taipan. Auch ein wunderschönes Auto. Ja, scheiß auf das Ding. Dann da ist ein Scramjet. Und das ist das Auto, das So boosten und rumspringen kann. Das da wie rumfliegen kannst. Sieht geil aus, ja, dankeschön, dankeschön. Und hier hinten haben wir noch Mona Lisa unter den Driftautos. Die nachgebaute Version vom Mona Lisa aus Fast and Furious Tokyo Drift. Sieht ein bisschen anders aus, aber ist fast dasselbe. Jo. Also, dann gehen wir mal online. Jobs. Schneller Job. Ah, und wir sind auf 4 Zuschauer. Willkommen. Oh, Timmy Boy, morgen. Machen wir zufälligen Job. Zufall vor, noch ein Tor. Wey. Weil wir so schön sind, so schlau sind, so zufällig sind. Hm. So den ganzen Tag unterwegs gsi, keine Zeit gehabt zum Ankommen. Morgen dann. Nee, wie wir ein lustiger du, flattere links und rechts, ah, patsch, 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 patsch. Das muss klatschen, Junge, ins Gesicht, Junge, aber richtig, ey, da klatscht dann kein Beifall, Junge. Ladevorgang. Ach so. Muss klatschen, Jung. Oh, Assi Toni? So viele sagen immer so Assi Toni, aber wer ist denn das? Warum werde ich immer mit dem verglichen? Es wird gegoogelt, geyoutubelt. So, wir youtubeln. Assi Toni. Ach so, okay. Okay, verstanden. Verstanden, ne? So, aber wir brauchen einen anderen Job. Oh, Timmy Boy mit Timmy Toy. Zufälligen Job. Okay. Muss klatschen. Ja. Muss klatschen, Alter. Gebe dir Timmy Toy. Ja, komm, halt's Maul. Nix gibst du, Alter. Nix gibst du. Kommst du ja nicht mal um, kannst du mir gar nicht geben, diese du blöde Fickschnitzel, Fotzen, du. Wasserbieter, lecken Eier, gefotzeltes, ficktes Schnitzel, Alter. Oh. Oh, gefotzeltes, oh, fickte Schnitz. Oh, Schnitzelfick, oh, du fickte Schnitz, Alter. Ein richtig warmes Fickschnitzel, Alter. Ich gebe dir Chapum. Chapum. Was ist da los? Sozialarbeiterprojekt, ich gebe dir, Alter. Was ist da los, Alter? Geben dir Flatattere links und rechts, Mann. Ein Flattatter, was er gibt dann. Oh, Ballas. Und die andere? Vagos. Oh, ich bin aber Road Viking. Fickt euch, Alter. Es gibt nur ein Verein, wo ich folgen will. Immer dran denken, links oder andere links. Yo, what's cracking, yo? Ist wieder einer raus, oder was? Ist das euer Ernst, Mann? Nein, gut. Rancho Projects. Sehr, sehr. Diese gut, diese gut. Also rechts meinst du der andere links, oder? Oh, 101 Kommentar. Oh. Mai Mai. Oh, Mim. Hallo Mim, wie geht es dir? Hallo Mim, mein Freund. What's cracking, yo? Wo ist der? So. Jo, komme. So, Snacks. Tipptopp. Ja, mir geht's auch gut. Dankeschön. Danke der Nachfrage. Schalte die Matteo-Brüder aus. Dein Leben. Ja, stimmt. Dankeschön, Dankeschön. Snacks. So. So. Ja, Mann, verdammt die Arschlöcher, Alter. Umbringen die Wichser, Mann. Töten, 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 töten. Da. Sind wir da? Was haben wir jetzt gemacht? Ah, jetzt können wir da der anderen nicht zuschauen. Ja, läuft bei euch nicht so, ha? Ah, zwar, doch. Läuft schon auch. Anfänger, ja Mann. Light Killer. Killer mit einem I geschrieben, wow, mit einem L geschrieben, wow. Härter Killer. What you doing, man? What's going on? Alter, du kannst ja null fahren, Mann. Was ist los mit dir? Kannst du auch irgendwas? Ah, hoppala. Ja. So. Sind wir da? Zurück zu meinem Kanal. Das Video auftun. So. Ah, und wir sind auf 4 Zuschauer gesehen. Ich. Hä, dort steht aber 3, auf dem Handy steht 4. Komisch, komisch. What the fuck you... Ah. Puh, Jung. Ah, Scheiße. Hm, kein Leben, verkackt, Alter. This is insane. Welche Autos? Steig in den Lowrider. Coco Jumbo, ay ay ay, ay ay, Coco Jumbo, ay ay. Da kommen noch mehrere Autos. Und diese, ja, die sind mir auch aufgefallen. Fahrt er einfach vorbei, Mann. Schön. Hat geklappt. Hat er uns gerade wirklich Rasselbande genannt? Ei. When they find out this high intense gangster shit we done kicked off. We out here gang banging like it's 91. Niggas getting laid down left and right. Streets covered with blood. And in the end, the only one that survives is the lying sneaky motherfucker. And guess what? I plan on being that lying sneaky motherfucker. That's leadership. I'm like a gangbang guru teaching you niggas the essentials to laying niggas down. You feel me? Hey, now go get you some rest, man. As a matter of fact, when you finish laying down, why don't you get you a nice little outfit for my coronation? Cause we going places, people. Hey, go in there and check out that boy Benny. The boy's a magician. Knall die Kleinen da ab. Okay. The fuck? The fuck, Alter? Hä? Hä? What the fuck, Alter? Ja, ich schwör, Mann. Ja, was? Ja, weißt, ich kann nicht mal... Oh, ich kann nicht mal etwas machen. Hä? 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 Okay. The fuck. Ja, aber ich kann nichts dagegen machen. Jetzt ist es verschwunden. Da steht, es ist noch da, aber ich weiß nicht wo. Egal, egal. Das Kind schlägt dich. Ah, der geilste Mann. Oh, Gefängnisausbruch. Station, so. Ich check das nicht. Das steht immer wieder mal so angenommen, aber dann kommen sie nicht. Oh cool, eine Labertasche. Labertasche, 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 Labertasche. Labertasche. Come on, du Host. Alla Labertasche. Das ist immer so. Ja, das stimmt, Alter. Da hast du recht. Tja. Wenn damit das da. Tja. So, jetzt fahren wir einfach direkt mal los. So. Okay, we got two teams. Split up and hit your objectives. I'm setting up a healthy atmosphere of competitiveness. Here's that. Wow. Doc's team, Rashkovsky's car is part of a shipment headed out into the Pacific any day now. Oh. These guys are professional thieves with money at stake, so don't expect a walk in Mirror Park. Zum Frachtschiff. Okay. Oh. Ah, ja. Ja. Hau den beiseite. Muss ich nicht. Ah, der ist schon so zu langsam, ey. Looks like you're almost at the cargo ship. Get on board, climb the stack, and access the container with the car in it. Then bring the car to my people and we'll get it out of the country. The car's a late 50s Lampadati Casco. Rashkovsky says it's a classic. I call it leverage. You're gonna think it's a pain in the ass. Look out for their people on the ship. You don't want to start a fight with them until you have to. The car's in a locked container at the top of the stack. You'll need to climb up to it and shoot open the lock. Ja. Okay. Top of the stack. Climb up there and get the car. So. Wenn wir dort vorne die Steige rauf. Oh. Jo. Leben, Leben, Leben. Tja. Aua. Aua. The station team have the schedule. Alter. Von wo? Alter, ich habe nicht gesehen, wo auf mich geschossen wurde. Ist keine Ahnung. Hä? The car's in the container. Shoot the lock to open it up. Ah. Okay, now bring the car to my driver. You got it. Once you're sure they're not following, bring it in. Should be obvious, but we need this car in good shape to give to Rishkovsky. Alter. It's meant to be priceless. And our man's imminent place on the FIB most wanted list is gonna make him ineligible to make insurance claims. You understand? Look after it. Digga, was machst du? Ah, der ist gestorben. Der ist gestorben. Alter. Okay, looks like they're sending people after the Casco. You need to drop these guys before you bring the car back. Drop as in ice them, or drop as in lose them. I don't mind. Scheiße. Alter, ich komm da nicht weg. Come on, ey. Alter, ich brauche nur noch verfickte 40.000, Mann. Das kann doch nicht so schwer sein, ey. Was für ein Neustart, Alter. Euch doch in den Arsch, Mann. Alter, geh weg. Was soll das jetzt wieder? Na, schon. Ey. Was für ein Vollidiot, Mann. Fahrt er einfach mit dem Fahrzeug, das sollte unbeschädigt bleiben. Bam, voll in die Leute rein, Alter. Ey, hör mir auf, Mann. Jetzt sollen wir den ganzen Scheiß da nochmal machen. Arschleck, ey. Nein, nein, gut. So. Einfach so, weil ich's kann. Zufällig, ja. Ja, machen wir. So, dann stelle ich da meine Party mal auf öffentlich. Spieler einladen. In. Gut. Mach Headhunter. Ah. Aber keine Ahnung, wo finde ich das? Korolenko. Ah, wieder eine Labertasche. Im Menü. Ja, witzig. Ah, CEO. Ah, so. Ah, nee. Keine Ahnung, auf das CEO-Zeug stehe ich nicht so. Da gibt's mir zu viele Labertaschen. Weißt du? Alles Labertaschen. 25.000? Oh, nicht schlecht. Oh. Der andere dort am Abgehen. Was machst du? Komme grad. 25.000 in 5 Minuten. Das ist gut. Okay, schau's mir nachher mal an. Der Junge kann nicht fahren, der kann nicht fahren, der Junge kann nicht fahren, der kann nicht fahren. Ah, wenn ich gut bin, sonst 10, okay. Der kann nicht fahren, der Junge kann nicht fahren, der kann nicht fahren, der Junge kann nicht fahren. Mitfliegen. Oh, okay. Aber ich habe noch nichts Gutes, das fliegt. Der Junge kann nicht fahren, der kann nicht fahren, der Junge kann nicht fahren, der kann nicht fahren. Lass doch besser mal den Taco ran. Ach so, ja, klar, als CEO habe ich den Bussard, das stimmt. Der Junge kann nicht fahren, der kann nicht fahren. Oh, Stefan. Wieder da. Ja, Salü. Habe mit dem Miguel ein bisschen lang gequatscht. Auch lang her. Oder ein bisschen Monster Hunter. Er zockt damals auch wieder, aber hat lang her GTA jetzt. Wir hätten vielleicht einen portablen vierten Spieler für geile Quests. Ein Portable? Ja, Mann. So einen, wo man kann mitnehmen. Mitnehmen und er killt dir auch alles, falls du zu langsam bist. Okay. Easy. Genau. Ja, das ist doch gut. Du kennst ihn vielleicht auch noch von der Pantheon. Der Miguel. Ein bisschen schnell. Nicht. Ich habe ihn immer für den Michi gehalten. Ehrlich. Kein Plan, Alter. Ich habe oft beide Namen verwechselt, aber eben, er hat Miguel schwarze kann ich Haare, nur einen. Und der ist sicher kleines nicht. Schnäuzli. Nein, Du nein. meinst der aussieht wie ein Portugies? Nein, ich kenne nur einen Miguel. Ich habe in meinem Leben nur einen Miguel kennengelernt. Okay. Also auch nicht Palatino? Auch nicht Palatino, nein. Okay. Sind aber beide immer im Holz gewesen, darum habe ich gemeint. Okay. Egal. Nö, den kann ich nicht. Ja, am Tag, wenn ihr euch seht, vielleicht lacht ihr euch zu Tod. So, ich probiere jetzt. Ah, warte, wenn ich es nicht schon bin. Ah nein, ich bin online, ich sehe das. Ja, wieso sehe ich jetzt den Stream nicht? Wo ist der? Ja. Sind das auch Versus-Missionen, oder? Nein, das sind die ganz normalen Missionen. Sind wir schon vier, oder nicht? Ja, voll. Scheiße. Ja, nur die ist jetzt nicht gerade fertig, denke ich. Nein, sonst wäre ich eben einfach beitreten beim Zuschauen und wir ja gerade gleich weitermachen. Falls ihr- Ah, hinter mir, hinter mir. Ich muss doch. Alter. Ich brauche Snacks. Snack, Snack, Snack. Snacky Snacks. So. Und hast du noch Panzer auf dich? Nö, Schade. im Moment gerade nicht. So, sind alle tot. Verlasse das Gebiet. Okay. Du weißt, dass dank dem Arena Wars nicht mehr nur 5, sondern auch 7 kannst tragen. Hä, was? Also einen gerade tragen und 6 noch auf dich. Panzerung meinst du? Genau. Aha, ja, das habe ich schon gesehen. Geil. Heute tut mir schon den ganzen Abend das scheiß Knie weh. Okay. Wie wenn ich's verdreht hätte. The fuck? Und das Ding ist, ich habe gar nichts Spezielles gemacht, damit das könnte sein. So. Ja, wir hocken wieder im Auto. Also, dann kommen wir mal in deine Sitzung. Bestanden. 17.000, schön. Immer noch in der Mission. Ja, immer noch drin. War gut. Ich vielleicht gerade einen raus, komme in die Warteschlange. Maybe. Komm schon, Level 10er für eins. Nein, es geht keiner raus, ich gehe raus. Oh, Junge. So ein Feuerball, Junge! Bam. Junge! Gib mir Sandwich. Am besten ist es, wenn in der Lobby wenig sind. Ah, du meinst wegen dem Bussard? Okay. Also wegen dem CEO-Ding. Ja, das sowieso. Jumi Lexemosch, dies ist ja schlimmer als Weihnachten bei den Kennedys. Die Kennedys sehen sowieso schlimm aus, die gehen alle fremd. Macht 80.000 bis 100.000, okay. Schön. Hast vorhin nicht gesagt, macht 25.000? Muss dich schon entscheiden, entweder 25.000 oder 80 bis 100.000. Wo was denn? Ja, Geld, ne? Geld, mein Freund, Geld. Ja, klar. Du, ich hab gesehen, ich hab noch nicht einmal den Ramschub gekauft für den Truck. Aber jetzt ist er da. Easy. Headhunter. Josen, dann schauen wir uns das doch mal an. So, dann wir uns als CEO registrieren. Headhunter macht 25.000, okay. Und was macht 80 bis 100.000? Ach so, Auto verkaufen. Welches Auto denn? Ah, du meinst, ah, ja, die ich holen muss. Ja. Ja, aber das finde ich ziemlich langweilig. So. Headhunter. Okay. Ja, dann tun wir den aber wieder zurück, dann brauche ich den ja nicht. Das Arsch. So. Da hat mich einer in seinem Heli gekillt. Klar mache ich es mit Buzzard. Ja, aber Digga, guck dir das an. Wenn ich einen Bus abbestelle, kostet mich das 25.000, nur um eine Mission zu machen, wo ich 25.000 krieg. Vergiss das. Aber voll. So. Nein. Der kostet mich immer 25.000, wenn ich den bestelle. Sorry about that. Oh, Brudi. Aber apropos, schauen wir mal nach, wie viel das so eine würde kosten. Ach so, ich Idiot. Der Bussard war letzte gratis gsi. Ja, der habe ich. Und wir sind auf 5 Zuschauer. Herzlich willkommen. Hi, sis. How's Broker? I don't know. I hate it here. I wish I was back in Shotler. No, my neighborhood is far from Der da, Mann, der will ich schon noch unbedingt haben, Alter. Da der fliegende Töff, Mann. Ja. Aber ich nehme lieber den DeLorean. Den fliegenden Karren. Okay. Weil der Töff, ja, ist cool, aber kannst nur alleine drauf. Das ist mir gleich. Oh, Swiss J, hab gemerkt, dass ihr aktiv sind. Könnt ihr bei mir mal vorbeischauen, wird auch so aktiv. Bei dir auf dem Kanal vorbeischauen, ja, kann ich mal machen. So. Was soll ich jetzt wollen? Genau. Ich han wollen. Das da, genau. Oh, jetzt knallt mich schon wieder einer ab. Toll. Ja, Digga! Alter, ich hab Okay, Lobbywechsel. Oh, ich bin einfach ständig passiv. Jojo, kein Ding, kein Ding. So. Jo. Haben wir da schön Bong nachgefüllt. Muss auch mal sein. Ja, das sowieso. Zu viel, viel zu viel. So. Nicht. Ja, da, drei. Heide, kommst zu mir in die Lobby. Ja, wenn wir nicht Missionen oder so machen. Ja, ich mach da jetzt eben auch noch eine Mission. Ah ja, auch solche Missionen, klar. Ja, sicher, sicher. Sicher, bin ich dabei. So, Secure Your Service. Muss noch zuerst mal dabei kommen. Oh, haben wir Kommentar bekommen? Kommentierter Kommentar. Macht das immer so, erst alle raus, Lobby leeren. Ja, klingt gut. Ja, sicher ist das Beste, aber ja. So. Wenn es mal passiert. Ah, bist auch gerade in die Lobby reingekommen, shit. Ja, klar. Ja, warte, dann komm ich dich schnell. Neu. Die sind ja selber in einem Club. Ja. Eben, die machen auch ihre kleine Mission. Voll. Ich komm dich schnell holen. So. Gut, jetzt muss ich dir noch. Sorry, okay, wo bist du? Ah fuck, ich kann dir keine Einladung schicken, während ich da eine Mission am Machen bin. Ja, du musst wieder raus und nochmal starten halt. Bist schon in der Crew-Mission, so gesagt. Ja, voll. Ja, ich mach sie einfach schnell. Muss nur 4 Leute umbringen. Oh fuck, jetzt will ich meinen Bildschirm ausstellen. So. Ah. Alter, ich bin so schlecht im Fliegen. Fuck, man. Ja, das war's. Der ist kaputt. Toll. Egal, machen wir das so. Gut, hat sich erledigt. So. Oder kann ich jetzt respawnen und einfach, ja voll, ich kann einfach weitermachen. Okay. So. Oh fuck. Kann ich jetzt am Lester anrufen? Ja, versuch's mal. Dir tut er immer wieder antworten, mir tut er gar nicht antworten. I So. take it this isn't purely a social Gut. call. Of course not. You're in trouble and you need my help. No problem. So. Nein, doch, ich kann am Lester anrufen. Er nimmt immer ab. Lester liebt mich. Bei mir geht er immer an. So eine Sau. Lester is my boy. Oh. Hoppla. Hopp. Come on. Jetzt schieß doch, warum schießt du nicht? Ah, dann halt so. Ja, was? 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 Das Auto ist nicht kaputt gegangen. Ah, Vollbild. Okay. Solide, ja? Love your ride, hun. Ah, come on. Ach so, schieß ich. Ach so. Ich bin so scheiße mit dem Helikopter, Mann. Ah, doch, Alter, ich hab's schon gemacht, aber was? Geht mir echt der andere da in der Lobby auf die Eier, Mann. Wer soll mal in den Weg gehen? Wo ist Ja, schon. Fuck. Was? Ja, was, Alter? Wie schwer ist das, Mann? Meine Fresse, Alter. Oh, die Kuh. Ja, toll. Und wo sind jetzt wieder meine Ziele? Verpisset sich, geile Scheiß. Hast du ein MTM? Nein, hab ich nicht. Was auch immer das ist. Lass mich in Ruhe. Ah, und es sind immer Autos und so Scheiße im Weg. Sind schon weg bei dir, ey. Das bringt auch voll nichts. Wieso habe ich das markiert, ich Idiot? So. Hä? Aha. Sind die jetzt wirklich da unten? Alter. Oh! Weißt du, und ich kann die verfickte Mission nicht mal abbrechen, Mann. Ja, das ist kacke. Ja, da kommt man nicht rein, ha? Wow. Halt die Fresse, ey. Woher soll ich wissen, was dein Name ist, du Nottensohn? Das Ziel lebt noch. Wow. Ich kann nicht bei dir einsteigen. Ja, what? Mir ist alles offen. 11 Sekunden. Ja. He's gone. Nur ein Ziel. Ja, wie viel Zeit hast du noch? Eine Minute. Ja. Mach das. Scheiße. Fuck. Ja, was? Ist so behindert, Alter. Wo ist die Scheißproblem, Mann? Wo ist er? Ja, welche musst du von da? Niemand. Die Zeit ist abgelaufen. Hat zwar 20.000 bekommen, aber es kotzt mich gleich an. Hure Scheissdreck, Mann. Schon gut. Phase two. Move in! We got you! Da, schön die Eier wegballert, Mann. Dem auch. So. Nein, garantiert nicht. So, die CEO-Scheiße beenden wir jetzt da mal. Gut, und dann würde ich sagen, machen wir Map, oder? Ja. So, dann schaue ich da nochmal, welche das war. Hat er sie also wie frisch gemacht gehabt? Ja, voll. Geil. So, dann. Gut. So. Ja. Josen me Bosen. Achso, bist da. Super. Yep. So. Wie ist deine KT? Voll schönes Wetter heute und so, ne? Oh, der andere kommt mit Zentorno. Ja, jetzt ist der Volltune. Oho. Oh, du Arsch. Ja, aber ich habe es auch nicht geschafft. Bei dir auch, das ist schön, das ist schön. Ficke. Alter, come on! Ich schaff's nicht richtig anfahren. Ich habe gerade den Flow nicht. Ui. Hoppala. Ja, vielleicht hätte ich gleich sollen T20 nehmen. Wer weiß. Ja, zwar. Es geht mit dem. Gut, gut. Nee, verkackt. So. Ja, was tust du da dort? Ja, Bro. Muss. Arsch. Schaffst nicht mal die zweite Kurve? Nein, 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 oh nein. Scheiße. Oh fuck. So, schön, sind wir wieder durch. Nein. Oh, die ist sau cool, Frau. Willi, Bro. Die dritte. Ah, da mit der Röhre. Ja, Mann. Ah ja, die ist voll böse, Alter. Ja, du Wichser, du kommst jetzt vorher weiter. Nein. Ich komm erst Nein. jetzt nicht hin. Fuck off. Nein. Oh. Sind wir wieder durch. Concentration Modus on. Oh. Nein, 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 nein. Oh, fuck. Ah, so weit bin ich noch nie gekommen. Oder doch, ich glaube, doch, vorher bin ich glaube auch so weit gekommen. Aber nicht weiter. Schlimm, Ich ja? habe mich nicht zugeschaut seit vorher schnell. Fuck, man, ich bin nicht mal die dritte Kurve. Alter, fuck my life, fuck my days. Aber sowas von. Ah, ich schwöre, Alter, mein Puls am Durchdrehen, Mann. Aber. Und damit ja kann ich sowas von. Scheiße. Ah. Nein, ich hab verkackt. Oh, frei morgen. Ja, geil, geil, Bro, geil. Genießen, Bruder, genießen. Jo, ich auch. Morgen frei, immer gut, ich habe hier noch verkackt. Ach so, ich, ja, voll, ich kann frei. Fuck. So, hat geklappt, bin durch. Fuck my life, fuck my days. Nein. Ja, Mann. Oh Mann, nein, wieder verkackt. Oh, fast können retten, Scheiße. Was machst du so, wenn ich fragen darf? Ich bin Schreiner. Und du? Brudi, habe ich dich gerade hupen gehört? Nö, aber stark nach links drücken. Aha. Und ich bin gerade irgendwie hinter dir und schaff's seit vorher. Nein! Ficke! Und genau jetzt verkack ich's. Ah, ja, ich auch wieder da. Grünes Oh, Dachdecker. Oh, shit. Ah, das wäre gar nichts für mich, Alter. Ich habe brutale Höhenangst, Alter. Also ich, schau, er ist Schreiner, ich bin Schreiner Zimmermann. Hey, Zimmermann, ne? Schreiner Zimmermann, ne? Ich bin etwas Besseres, ne? Nee, Mann. Ich bin Mischmasch. Du bist nur Ficke. Schreiner. Du bist in Schreinerei viel besser als ich. Ich bin reinblütig. Ja, Mann. Ja, Mann. Muss ich wirklich checken. Wieso? Du bist kein Reinblüter, Mann. Auf dich muss man keine Rücksicht nehmen. Ja, ich weiß, ich bin halb Schweizer Franzose. Und? Ja, um das geht's jetzt nicht. Es geht jetzt nur um die Arbeit. Alter, hallo, was soll denn ich sagen? Ich stamme von Israel ab. Darum. Deutschland, Deutschland, über alles. Nein, wieder verkackt, er kann nicht wollen dort drauf. Nein. Zimmermann, sagen wir Lappen. Gegeben er dir hat, Bruder. Gegeben. Ah, halt den Fresse, gegeben, er hat dir gegeben. Ich kann mich nicht auf Zürichdeutsch. Weil wir geben euch Bretter. Ja, pff. Ja, ich weiß schon. Egal, aber ja, nein, auf Zürichdeutsch kenne ich nicht. Gib mir den Lappen. Ihr hebt die Latten an und mir nagelt, oder wie? Ausser eben, du gibst mir 100 Stutz, der Lappen, okay, aber das glaube ich nicht, dass die so meinen. Also, Oh! Ich hab verkackt. Ja, ich schaff's seit vorher auch immer noch nicht über die Brücke. Ausser einmal, wo der gefolgt bin. Ein einziges Mal. Bis zu dem fast grünen Checkpoint. Gib mir mal dein Auto. Jo. Fuck my life and fuck my days. Well, hey. Ficke! Ich brauch noch mal ein Auto, Bro. Bitte, Bruder. Bruder. Da bin ich. Bruder. Bruder. Achtung, Auto kommt. Bruder. Hallo. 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 Au. Hallo. Hallo. Ich will doch nur einsteigen. Hallo. Bruder. Hallo. Du zuerst sterben. Hallo. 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 Ei, ei, ei. Aua, hallo. Bleib du mal stehen. Nein, hallo. Okay, warte, ich mach kurz anders. Aua. Hallo. Nicht den Taco überfahren. So, doch. Hallo. Ah, komm schon. Hallo. Da bist du, nein, warte. Da bist du. Nein, da bist du. Hä? What the fuck? Zurück. Hallo. Hallo, Mister. Mister, geben Sie mir Ihr Auto. Hallo. Hallo! Mister. Mister, hallo, aua, Mister, wolle kaufen Lose? Wolle kaufen Lose? Ich wollte doch nur verkaufen meine Lose. Hallo, Mister. Mister, Wieso? Mache auch gute Ficky Ficky. Viel gute Preis, 10 Dollar. Ficky Ficky. Ja, weil wir machen, hallo, Mr. Soldat, gute Ficky Ficky. 10 Dollar, Mr. Soldat. Hallo. 10 Dollar, hallo. Ah, dann halt nicht. 10 Dollar. 10 Dollar. 10 Dollar. Mister, wollen machen Ficky Ficky mit süße Asia-Frau. Mister Soldat, 10 Dollar. Zuerst dich überfahren. Machen gutes Angebot, machen 5 Dollar. 5 Pound Fisch. Ich habe ja gar nicht gehört, Bro. Ein 5 Pound Fisch. 1 pound fish, oh, 1 pound fish. Come on, lady, come on, 1 pound fish. Each one 5 pound, one. Good and very, very cheap. 1 pound fish. 5 Pound Fisch. Mann, scheiß Drittel. Wieso komme ich nicht einfach nicht durch? Ich muss konzentrieren. Ja, man, konzentrier dich. Very, very good, very cheap. Konzentration vom Stefan ist cheap. Und schon ich like Very, very good and very, very cheap. 8 pound, 1 pound each. 1 pound each, 1 pound each. 1 pound fish. 1 pound each. Alter, ich schwör, der Mitja ist noch bitch, ey. Ja, aber schon, eben. Ah, und ich 1 Dollar! 1 Dollar, Mr. Soldat, 1 Dollar! Lutschi, Lutschi! Aber 1 Dollar, nur 1 Dollar. 1 Dollar, Lutschi, Lutschi! Mr. Soldat, Mr. Soldat! Bitte, bitte, machen auch Popo für 1 Dollar. Bitte, ich sauber, ich sauber. Sauber Musik, kein Geklabbel, no, no. Habe geduscht erst letzten Monat, ich sauber. Nicht nur 5 Dollar. Nur 5 Dollar. Mr. Soldat, gutes Angebot, nur 5 Dollar. Der andere macht sich eins ab, Mann. Das ist vorher nicht mehr. Nicht totlachen, Mr. Soldat, ich wolle noch machen. Ficky, Ficky, 05 Dollar. Bitte, 2 Dollar. Mr. Soldat, extra Rabatt. Weil so süß in Uniform, bitte, Mr. Soldat. 5 Rabatt, 5 Rabatt. Ich sauber, HIV-Test positiv, ich sauber. Hey. Habe gestern gekauft Zahnbürste, will heute noch rausfinden, wie funktionieren diese. Ich sauber. Ich kann mich nicht konzentrieren, weil du so geil lachst, Mann. Und ich krieg dich da zusammen. Nicht zusammenleißen, Hose runterleißen, Mr. Soldat, bitte. Ficky, ficky. Ei, ei, ei. Du, 1 Dollar. Alles 1 Dollar, Mr. Soldat, bitte. So, jetzt weiter geht's. Musst du ihm sagen wegen das Mittel? Was ist das Mittel? Mr. Soldat, ich nicht wissen, was ist das Mittel. Ich rausfinden. Ich sauber, sauber muss ich. Muss ich. Scheiße, Oh, no. Jetzt komme ich locker irgendwie durch. Hat die Karre doch noch bekommen. Nein, Konzentration. Konzentration für alles. Genauso wie 1 Dollar. 1 Dollar für alles. Bitte. Ah, ich bin aber gut. Oh. Ich dich lösten. 1 Dollar. Ficky, ficky. Bitte. Morgen, morgen. Ich habe 25 Kinder zu ernähren. Bitte, Mr. Soldat. Zu wenig, zu wenig. Sie nicht müssen benutzen eine Kondom. Ich brauche nicht. 25, viel zu wenig. Ich bin 5 Dollar, 5 Dollar. 5 Dollar, 5 Dollar. Oh, ich bin doch bereit. Stimmt, das läuft. Dein Stream weg. Hä, mein Stream weg? Da Ja, fickt, Mann. Nein, mein Stream ist da. Krach. Bei mir ist er weg. Aha. Laptop ist auf einmal abgestellt. Musst du kaufen neue. Wenn nicht gleich Geld, musst du machen Geschlechtsverkehr mit Soldaten. Die sauber, die immer sauber. Die sind von Amerika. Amerika sauber. Amerika. Amerika. Größte Traum ist es, nach Amerika zu gehen. Bitte, brauche Geld für Amerika. Lassen Kinder hier. Brauche keine Kinder. 1 pound fish, 1 pound fish. Oh, very, very good and very, very cheap. Each pound, 5 pound, 1 pound each. 5 pound of chicken. 2 pound fish. Ja, ergänze das Zeug. Nein! Jetzt bin ich weitergekommen als jemals und dann bin ich so scheiße angesprungen. Hey, da steht ja ein Centaur nochmal probieren jetzt der. Ja, voll eben, gib mir deine wieder. Mach halt die Fresse. Ich nehme ihn einfach so. Ne, mit dem ist voll easier als mit dem Centaur. Okay. Ach, ich finde es jetzt nicht gerade raus. Alter, verkackt, Mann. Aber das hat jetzt nicht am Auto gelegen. Ja. Brumm, brumm, brumm. Oi, oi, oi. Oi, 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 oi. E va quebrar, Kuduro, vamos dançar, Kuduro, oi, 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 oi. Nein! Seja moreno, loira prima al azar, Kuduro, oi, oi, oi. Also ich komme da gut durch mit ihm. Ja, dann bin ich heute einfach kacke. Hab ich Sieht jetzt noch ein bisschen so aus. Ficke! Ich hab's voll versaut. Ich will noch mal so eine. Aber Nein. Ich habe ein Haus, ein Äffchen und ein Pferd. In meinem Kopf läuft vieles verkehrt. So, schön durchgekommen. Tipptopp. Weiß nicht, wo das Problem ist. Nein, wieder versaut. Ah. Ah, Alter, jetzt mache ich schon eins auf Stefan. Scheiße. Oh, nicht mich beleidigen, löschit, diese nicht, nicht lieb. Ich habe heute einen gesehen. Ja, was? Ja, sag. Habe heute einen gesehen. Dieser hat sich selbst genannt Löschit. Also mit CH geschrieben, aber. Aber trotzdem, Löschit. Shit. Nö, Löschit. Aber Lö, wie Französisch, L-E. Ja, voll. Aber separat L-E-C-H-I-T. Jo. Okay. Lö, Abstand, Shit. Wow. Ein Franzose, der nicht weiß, wie man schreibt. Ah, ich verkacke sie mir in dieser Höhle. Komm schon. Oh Mitja, ich werde deine ganze Familie ausrotten. Ah ja, der Siech ist angeblich 20, gell? Ja. Du hast ihn dir auch angeschaut, oder? Der Livestream vorher nicht, ne? Nein, ich meine, der Dings, er hat mal ein Video hochgeladen, wo du ihn siehst, also macht er immer wieder mal. Musst du dir mal anschauen, Alter, ich sage, er ist 14, 15. Ja, egal. Das sind fette Maps, oder? Ja, auf jeden Fall, er ist ein geiler Sieg. Aber er sagt, er ist 20 und sieht aus wie 15, Mann. Ja, wenn ich... Was? Ich höre dich gerade nicht, Bro. Hello? Hallo? Hello, darkness, my old fuck. Ja, sorry. Eben, Wenn ich mich würde total rasieren, gibst du mir auch nicht mein Alter. Ah, doch, du siehst immer aus wie ein alter Sack, Mann. Fick dich. Ja, du hast mich noch nie unrasiert gesehen. Sicher? Ja. Bald werde ich noch älter. Nein. Fuck, Alter. Ja. Ich hab's wieder versaut, Mann. Was machst du noch? Nicht mehr viel. Nicht mehr viel. Und ja, bis nächstes Mal, Brudi. Bis nächstes Mal. So. Hey, Junge, ich warte jetzt genau da, bis du mal durchfährst, damit du siehst, bis wo ich endlich mal gekommen bin. Falls du mich dann siehst. Okay. Aber du wirst dich vergrölen, weil meine Karre ist irgendwie sogar am Durchrutschen. What Es the ist fuck? gerade so lustig. Aber ja, voll, das kann ich, Mann. Ja, aber es ist so ein geiler Bug. Mit Glück kann ich vielleicht wieder einsteigen und einfach weiterfahren da. Nein, kann ich nicht. Ich gehe nachher ab. Ich bleib einfach da. Oh, fuck. Bei dem Hochhaus, wo du musst. Oder beim ersten. Falls das. Ja, okay, mein Auto ist trotzdem stabil so geblieben. Okay. Aber ich bin unter reingekracht. Und jetzt einfach da raufgerutscht. Ah, fuck, Digga, ich bring's gerade nicht an, Mann. Was ist los? Geduldsfaden gerissen, oder was ist? Möglich. Konzentration am Arsch, Mann. Wieder versaut. Digga. Oh Mietja, warum machst du nur so Sachen? Oh fuck, Digga. Aber bis da bist du jetzt zum ersten Mal gekommen. Oh ja, Mann. Oh shit, Bro. Hey, einmal wieder ein bisschen gefolgt, ein bisschen weiter. Dort bis zu dem Speed-Checkpoint, wo wieder Seite wechselt. Aber jetzt eben das zweite Mal, wo ich wirklich nur mal so weit komme. Okay. Weil einmal hat er können ich folgen, genau bis da jetzt. Genau bis da. Da bei dem Speed-Checkpoint. Was mache ich jetzt noch mal einen Wechsel? Alter, fuck, ich hätte es fast gehabt. Ich wäre fast durch gewesen. Ach du Scheiße, Bruder. Fast durch gewesen. Weißt du, weil nach dem Teil, wo so schräg raufgeht, nach dem kommt dann der Checkpoint. Ja. Alter, verdammte Fickfresse Scheiße, Mann. Oh, mein Herzli am Pulsieren. Mach nicht so schnell, du armes Herzli. Ich bin fett. Überschlag dich nicht, Mann. Das ist nicht gut für dich. Hör auf, beruhig dich. Oh, ich bin wieder da über. So, Ah, ich ich brauche jetzt erstmal eine Bong, Mann. So, ganz gediegen. Nein, jetzt hat es mich wieder. Der Wallride, der so ganz dünn wird. Geschwitzt. Kannst du sonst schon mal mein Auto nehmen, wenn du willst, gell, wenn das besser geht für dich. Ja. Kannst du mir schon ein paar da lassen? Ja. Warte, ich bring mich nochmal um. Ah, das lange zwar, glaube ich, nicht, um mich umbringen. Nein, das hat mir nicht wehgetan. Hä? Was passiert, wenn man da drauf schießt? Ah, es macht Bumm, okay. Ups. Kannst du mal aufhören zu blinken? Ich blinke ja gar nicht. Nein, ich. Also mein Auto. Hallo, ich will dich drehen. Geht nicht, okay. Oh, gibst mir dein Auto. Oh, will er nicht, okay. Oh, gib dein... Oh. Hallo, hallo, hallo. Hallo. Warum tust du mir das an? Moment, ich gebe dir Au! Auto. Das ist nicht lieb von dir. Ich gebe dir Auto auf. Ich will nicht. So, ich habe endlich meine Rache gehabt. Weil dafür kriegt er mein Auto. Ja was, jetzt hat er all seine Luft gesprengt. So das Arsch. Haha. Eins haben wir. Ich bin direkt hinter dir. Nein. Oh, hat da jemand verkackt? Blöd gelaufen, ha? Aber wieso verkackt ich genau immer? Nichts, nichts. So, sind wir wieder da. Schön. Auch mal da rauf geschafft. Ha? Na, was? Ja, oh mein Gott, Checkpoint, ja, fucking ja. Oh, ist ja nur 37 Minuten gegangen, Mann. Ach du Scheiße, Alter. Oh, holy fuck, Bro. Und da oben wimmelt's dann von Checkpoint. Typisch Meteor, Mann. Alter, holy fucking shit, Bro. Kommt er? Ich bin Ja, da ich oben hoffe. Gerade gut zum Zuschauen. Ja, ich hoffe nicht, dass du allzu hart kommst, dass du dich noch kannst da aufs Fahren konzentrieren. Nein. Ah, wo Genau. stehe ich? Ich stehe am besten da an. Aha. Ja, Mann. Aber braucht eh einen Moment. Ah. Eben genau dort, wo es dünner wird, bin ich vorher gerade rausgespickt. Okay. Aber oft schon vorher. Ah, schaffst du schon noch? Schaffst du schon noch? Denk dran, if I can do it, you can do it. Yucatan! Ich hoffe. Yucatan! Wow. Dankeschön. Oh, Swags, du bist ja noch da. Jo. Hi. Ja, Mann. Nice, nice, nice. Hab's hingekriegt, Alter. Ich bin doch nicht komplett unfähig. Nein, nur ich, nur ich. Oh, dritte endlich wieder durch. Oh. Das heißt, er sollte jetzt dann kommen. Und da kommt er. In der Mitte fahren, schön in der Mitte. Ja, schön, Brudi. Wow, das war so knapp. Dort musst du schauen, dass du auch schon wieder mittig von der Straße fährst, dass du schön auf das Ding kannst drauf fahren, you know. Jo. Ja, ein bisschen verkackt, ha? Hi, Swags, hi. Aber die drei ersten Kurven nerven. Das glaube ich. Aber wenigstens hat er da mal nicht so einen verschissenen Start gebaut. Die Map gefällt mir richtig. Ja. Eben, außer dich, eben die drei ersten Kurven. Ist ja der Start. Ja, voll. Aber ich krieg das Also gut, nein, weißt du, mit dem Start meine ich immer, bis mal etwas da an Bahn anfängt. Und das hat ja schon angefangen dort. Oh, da kommt er wieder. Oh, das ist blöd gelaufen. Das ist so, weißt du, ich habe die Kamera gerade so schön übergezogen und dann habe ich wieder müssen zurück, so der Klassiker, so Comic-Style, Mann. Verfolgst das Auto, verfolgst das Auto, verfolgst das Auto, siehst plötzlich einen Baum, verfolgst kein Auto mehr. Ups. Wir kommen wieder zurück. Ach so, er hängt im Baum. Aber schwer, ja, Brudi, die Map, die ist easy schwer, Mann. Extrem. Wenn sogar ich so Mühe habe. Na, schon. Helligkeit fliegen. Hä? Helligkeit fliegen. Sprechen gelernt bei Yoda, du hast? Ja, Meister Kenobi. Die macht stark in dir, aber die Sprachbehinderung auch. Aber ich komme so nicht weiter durch. Weiter probieren, du musst, junger Padawan. Auch wenn behindert scheiße du bist. Macht nichts, dass ein wenig Down-Syndrom du hast. Okay, kleiner Meister. Ich zeige Ihnen, wie groß ich bin. Falsch geklungen, das hat sehr, sehr falsch geklungen. War auch sehr zwei mehrdeutig, Meisterlein. Ja. Yoda. Yoda sein, schwierig sein. Yoda mein Name. Kugelübersetzer entwickelt ich habe. Google-Besetzung? Enttäuscht viele Leute von meinem Programm. Aber Mühe gegeben ich mir sehr habe. Wegen deinem neuen Programm. Niemand will werden Meister Jedi. Darum, ihr sterbet aus. Ha. Sprechen wie Jar Jar Binks du tust. Nicht viel Sinn machen, was kommen aus Maul deinem. Ja, irgendwie bin ich ja nur Wiederholungen vom R2D2. Irgendwo mal gehört. Denken viele Leute R2D2 verstehen sie tun. Aber wir mal ehrlich sind, machen er nur piep piep piep. Bup, bup, bup. Was sagen du alles? No, du zuhören zu mir, mein junger Padawan. Padawan jung du bist, aber zuhören du musst. Wenn Ja, Meister Meister. Yoda sprechen tut, dann geht Werner mal in den Kille. Ich glaub, die Russen sind da. Ja, Was, Digi, wo Padawan? bleibst du, Alter? Ja, eben, ich komme da auch nicht. Schlimm. Keine Konzentration heute. Traurig, das ist mit dir. Voll. Kleiner Meister. Und Swax schickt jenste Emojis. Alter, ich sollte eigentlich mal noch etwas fressen, Mann. Ja, ey, voll. Ich stell da mal so, dann sieht man dich, falls du da durchkommst. Bin grad wieder da. Ja. Falls ich da mal durchkomme. Wow, fuck. Ja, aber. Ja, sorry, ich sehe mich noch nicht. Ich bin nicht mal wieder in die Kurve weiter. Wieder mal. Na. Ja, Tunnel weiter. Neustart. Ah, jetzt Schinkengipfel aus dem Ofen, aus dem Tiefkühler genommen, tu es nachher in den Ofen. Yeah. Ja, Mann. Ja, ich tue nämlich immer alles in den Ofen direkt. Auf ein paar Minuten mehr. Mach ich normalerweise auch. Statt wie aufheizen. Aber weißt du, die kleben fett zusammen und wenn ich sie jetzt so auseinanderbreche, nachher wird das wieder voll laut und dann wecke ich die Mutter noch auf. Aha, Du Junge, schaffst du es mal? Ich wäre fast bis zum Wechsel gekommen. Bis zum Wechsel ist noch nichts. Das ist der schwierige Teil, steht ja alles noch bevor. Ja, ich weiss, has bei dir gesehen. Aber fahren ist eine andere Sache. Na, schon. Ich habe immer in den ersten drei da Mühe. Ah, das Wax schreibt, er kann es nicht, sorry. Ja, aber voll, du sagst es. Heute nicht, aber morgen vielleicht. Mit einer anderen Karre. Zentorno ist nicht wirklich tauglich für Wallrides. Ja, doch, doch. Ist Ja, heute einfach aber nicht so dein Tag. Man muss zu stark lenken und dann reagiert er zu krass. Das ist ja nicht in dem Zustand, wo ich bin. Da ist ja T20 chill. Also ich habe zwar gefunden, musst easy fein lenken. Ja eben, bei dir ist direkt. Bei mir reagiert er erst ein bisschen nachher, der Wichser. The fuck? Der Torno halt. Was ein Verräter? Ja, aber schon. Ich muss dort irgendwie raufkommen. Ich will dir das Auto bringen. Tja. So. Da ist Auto. Nimm das Auto. Gut. Ja, ich fahr glaub sowieso nicht weiter. Bringt's nicht. Ich komme ja auch nicht sehr viel. Ja, weißt du, so wie ich das gesehen habe, geht die Strecke eben noch weiter, dort wo ich bin. Ja, klar. Aber ich komme ja nicht einmal zu dir rauf. Heute. Ja, voll. Ja, ich hatte auch den falschen Karren zum Nonstop fahren. Voll. Morgen. Hä? Oder wenn G20 oder ein anderer. Aha, nein, okay. Ah, ne, wo ich so da durchgefahren bin, hat das eben ausgesehen, als würde Pfeil da irgendwie in die Wand reingehen, da geht's gar nicht weiter. Ja, dort Schanze. Ah nein, von dort kommt man. Okay. Ja, soll ich beenden? Ja, voll, mach. Easy. Was tut er nur? Was macht er da? Salat. Oh Salatmische, Brudi. Gesunder Junge, ey. Ja, mich auch. Bin nicht nur Karnivor. Aber trotzdem habe ich Fleischsandwich dabei. Alter, der Swax schreibt er nur Zimmermann. Auch mit Fragezeichen. Nein. Zimmermann. Einfach nur, ja, Zimmermann halt. Cool, danke. Ja, eben, ab und zu Salat, oder? Braucht man auch Energie. Hm? Freier Modus. Ja, Mann. Mhm. Hello, darkness, my old friend. I will come on you again. Machen muss mein Zimmermann. Okay. Oh ja. Okay. Und du hast gehört, machen musst du. Machen muss. Ein bisschen. Stefan, musst du machen, bisschen. Ja, der Wohlkeit wird besser. Irgendwann. Ein bisschen, viel bisschen. Wow! Spickt da einfach plötzlich so ein Monster Truck über mich drüber, Mann. Aha. Hast du gesehen, das ist der Ausweichschub. Aha, ich hab gemeint, ich bin dir gerade schön ausgewichen. Hab eben auch gerade so eine Kurve gemacht. Ups. Oh Stefan, musst du machen viel besser. Hui. Backflip. Hallo. Yellow. Nein, ficken. Aber kostet 5 Dollar. Hallo, Mr. Monster Truck. Nicht einfach machen, Ficky, Ficky, Bam und dann stehen lassen. Hallo, 5 Dollar. I'm fucking, I'm fucking. Einfach. Nix 5 Dollar, nix dabei. Ja gut, aber ich würde sagen, für heute ist genug lang gestreamt, wir sind genug lang dran gewesen. Ich bedanke mich ganz herzlich fürs Zuschauen, für alle, die dabei gewesen sind. Danke dir, Swax, noch für die vielen Kommentare und dann wünsche ich dir persönlich natürlich auch noch ganz eine schöne Nacht und hoffe, bis nächstes Mal auch wieder dabei. Und ja, dann wünsche ich euch allen, ne? Ciao zusammen, macht's gut, schlaft gut und so weiter. Peace, man. Hoffe, ihr habt Spaß gehabt. Danke fürs dabei sein. Ciao. Euer Green Jay. Halt mich ab.